Seid ihr allerliebst? Ich ging euch da proposieren, wir gingen den Appell Hallo. nominal machen. Ich gesehen, ich schon nicht viel Success. Aber merci. So, die allerliebst, ich müsste den Appell nominal machen, immer können seriös aufhängen zu schaffen. Ups, ja. Madame Beissel, ja. Herr Moser, ja. Madame Merth, ja. Ich selber auch. Herr Radu, ja. Herr Goldschmidt, ja. Herr Bauer, ja. Herr Benoit, ja. Madame Kamar, der könnte ein bisschen mich spät. Dann Herr Galles, als für Haut. Ah, nein, das ist oh, oh. Pardon. Madame Brümmel, ja. Madame Gasch, ja. Herr Boissante, ja. Madame Kahn, ja. Madame Kaifer, ja. Herr Philippa, ja. Madame Arendt, ja. Dann Herr Back, ja. Madame Costantini, ja. Madame Milche, ja. Madame Afonso, ja. Herr Weidisch, ja. Madame Bartolini, ja. Dann Herr Biewer, ja. Madame Müller, ja. Herr Werner, ja. Und Madame Branca, ja. Wir sind ja ganz vollständig direkt da. Wir können also. Ja, entschuldigt, ja. Was will ich den Herrn ab im Moment? So, also wir sind en nombre. Wir können also als Sitzung aufhängen, aber direkt den ersten Punkt als en séance non publique. Dafür ging ich dann als
Voilà, da sind wir an unserer Séance publique. Wir haben hier einen ersten Punkt, das sind die, den Hautlo behandelt wird. Das ist also, eine Präsentation vom Budget, eine Introduktion von dem Bürgermeister, dann aber für allem der Rapport von unserer Rapportrice, der Madame Käufer, am Dono, auch nach einer Präsentation vom Finanzchefen, die natürlich besonders auf Ziffern angeht von diesen Budgeten, sowohl dem Budget rektifié für 25 wie dem Budget 26. Erlaubt mir also eine kurze Introduktion zu unserem Budget von diesem Jahr zu machen. Ich meine, wir haben die große Chance, an einer Stadt, an einem Land zu leben, wo die Stabilität nach zu unserem Alltag gehört. Das bringt uns, das schwätzen davon nicht nur ökonomische Stabilität, sondern politische Stabilität, und das bringt das einen dem anderen im Moment auf jeden Fall nach einer größeren Plusvalue, gibt das der Wachstum effektiv nicht mehr unbedingt den nämlichsten Nass, wie das nach 400 paar Jahren der Fall war. Und ich gehe da als Zahlen einfach mal da Zahlen. Wir hatten ab den 1. Januar 2025, da hatten wir, den 1. Januar 2024, den 1. Januar 2024, da hatten wir 134.714 Einwohner. Und wir hatten ab den 1. Januar 2025 hatten wir 136.208 Einwohner. Das sind da also rund 1500 mehr. Und genau die Proportion fand wir auch vom 1. Januar 2025 auf den Tag von heute, wo wir zu 137.780 sind. Das sind dann nach einer rund 1500 mehr. Das ist also eine konstante Augmentation mehr. Ihr wisst auch, dass wir für Jahren, besonders während der Pandemie, da hatten wir Augmentationen von einer Population von ungefähr 3000 pro Jahr. Hier gibt es also eine gewisse Stabilisation gehen, aber die von uns erfordert natürlich permanent als Infrastrukturen an als Services, denen Besoin anzupassen. Wir haben dafür Gott sei Dank auch eine finanzielle Lage, die komfortabel ist. Ich soll mal einfach das komfortabel an den Finanzchefen, die werden ja noch ob die genau Zahlen angehen, aber wenn nicht verschuldet ist, aber wenn auch nach einem gewissen Cousin hat für die Großprojekte, d'Infrastruktur, die wir alle Jahren für die zu finanzieren, da ich kann ich von einer komfortablen Situation schwätzen. Es muss ich natürlich wissen, dass die Situation wirklich ganz eng zusammenhängt mit der allgemeinen ökonomischen Entwicklung von unserem Land. Und noch die Zahlen, wenn ich die angucke, werden wir über den Impôt kommerziell kommunaler kriegen, werden wir über die anderen Dotationen, die wir vom Staat kriegen, und werden wir von eigenen Einkommen kriegen, dann ist es evident, dass der Wohlstand, der finanzielle Wohlstand von unserer Stadt eng gebunden ist und die positive Entwicklung von unserem Land. Wir machen also, und wir haben auch für das kommende Jahr, Möglichkeiten, die Investitionen zu machen, die wir brauchen, auf allen Gebieten. Das sind Infrastrukturarbeiten, wenn ich nicht mehr gucke, die groß, und wir werden das gefragt gehen, dafür wiederholen ich die, wir werden gefragt gehen von der Presse, was sind dann die 5 größten Projekte, die dort für nächstes Jahr investiert. Ich meine, das ist eine ganz interessante Frage, aber wenn ihr guckt, am Budget, ich schwätze am Budget, ja, dann ist effektiv die größten Investition, das ist die für den Ausbau von der Begener Kläranlage mit 33 Millionen, das ist Brick
vom Zens op den Weimeschaft, iwwer Neido fir 13 Millionen, dat das onsen Appui fir den Luxtram, den ausgebaut gëtt, op de Langfer iwwer den Kirchbierch 11 Millionen, dat das zu Boneweeg d'Extension vun eisem administrative Gebäi op der Rocket mat 10,5 Millionen, dat das zu Hamm den Projekt vum Ausbau eben vun dem Staatlatletisme mat 10 Millionen méi viel grosser stehen nach aus, an Dir kennt se ganz gut, weil man schon oft drüber geschwert hun, da das effektiv ein neuer Bau für unser Centre Service d'Hygiène, wo man ja haut auch Punkt de Mordre du Jour und für die Arbeiten zu präparieren, da das Schluchthaus, das sind die großen PAPen, die ausstehen, ob das Portehollerisch ist, ob das Neuhollerisch ist, je. Ein ganz groß, und wir werden an den Diskussionen, an die wird bestimmt, ob die angehen, das ist aber für alle Mord die großen Logementsprojekte, die wir heute zusammen, und ich bin ganz froh, à l'Unanimität gestimmt haben, die großen WFA-Projekte, wo wir über 200 Wohnungen bauen, wo wir auch für über 200 Millionen investiert haben. Je, wir sind eben, Gott sei Dank, am même, können die Infrastrukturprojekte realisieren, die ein Staat, die nach weiterhin an einem großen positiven Development ist, die braucht. Und das will ich aber auch unterstreichen, wir investieren nicht nur an so Infrastrukturen, wir investieren vor allem auch an die Services, an Eisservices, die Services, die wir Eisen Bürger geben. Wenn ihr bedenkt, wenn ihr mal einfach die Services guckt, die von der Gemeinde, die nimmen Dosen für unsere Bürger, Services zu gehen, für das Leben mir einfach zu machen. Ich will das, was man für den Service als Ehler Matbürger über die Egalité des Chances, über die Foyer scolaires, über die Jeunesse, über die Intervention sociale, über die Intégration et Besoins spécifiques. Allein 722 von unseren Beamten am Mitarbeiter arbeiten an diesen Services. Allein die Foyer scolaires ist von unseren größten Services, gehen von über 400 Mitarbeiter, die wir haben. Allein 120 Salarien, die von uns bezahlt, für an denen rein wirklich sozialen Services zu schaffen, an Konventionen. Das sind nicht die hier bei der Gemeinde angestellt sind. Das waren die 722, von denen ich geschwärzt habe. Aber nach 120 gehen sie weiter, gehen bezahlt von der Stadt Lützeburg über die Konventionen, die man mit sozialen Services haben. Sie hat tut, sie hat CNDS, sie hat Interaktion, sie hat Jugend- und Drogenhilfe und noch viel anderes. Das nicht mehr viel zu sagen, dass wir versichern, an dieser Stadt, die wirklich ganz attraktiv nach uns, die viel, wo die Leute als Bürger viel Besoin haben, aber wo wir versichern, so gut und so viel, denen gerecht zu gehen, haben wir an diesem Budget, werden wir an diesem Budget rumfangen. Und ich so dafür einen ganz, ganz großen Merci als ein Service, alle gut, weil ich meine, können zu sagen, dass wir mit den über 4.600 Leuten, die für die Stadt Lützeburg schaffen, die wirklich an der Gemeinde, für die Gemeinde schaffen, dass wir eine gute Administration sind, dass wir eine gute Administration haben. Und ich will dafür Ihnen alle Guren ein ganz großes Merci sagen, als allererst der Generalsekretärin, wo der Herren Ersatz an Herren seriös sind, all die Jahren, wo sie bei uns ist, kennen wir auch all die anderen Services. Auch hier gilt, wie ich für drunten Herr Weidig geantwortet habe, es kann immer mal irgendwo nicht vorkommen, dass Probleme kommen, mit denen nicht gerechnet hat. Aber wir hier als Administration, als ganz Sinn, und das als wirklich als Motto, wenn uns ein Problem erkannt wird, dann so schnell wie möglich man Namen nennen, für das wir so schnell wie möglich zusammen können noch eine Lösung finden, für ein besser zu machen. Und dafür mein ganz großes Merci und die Administration, natürlich auch und die Direktion des Finanzen, und auch ganz besonders und unseren Rapporteur. Ja, den sich das Jahr wirklich auch ein Thema rausgesicht hat, den extrem aktuell und richtig ist, weil ein Staat ohne Kommerz
ass kein Staat, ass kein Liewestaat. Eng Staat lieft mat ihren Kommerzer an zu engem liewesche Kommerz, an zu enger liewescher Staat, do geiert awer nach vieles rundrem. An ich mengen, dat huet den Rapporteur op eng extraordinär ausfeierlich Äderweis gemerk, an ich freue mich dofir lo, dat Madame Käifer vorzugehen, für ihren mündlichen Rapport. Madame Käifer. Und natürlich hat ich aber bald etwas ganz wichtig. Ein großes Merci der Direction des Finances, aber auch der Kommission des Finances, die an wirklich ganz vielen Sitzungen also Budget wirklich auf den Zahn gefielt wird, an hoffentlich auch von den Chefrat, dem ganzen Chefrat, die neidig Antworten darauf kriegt, für den Präsident, dem Herr Radu, auch ein ganz, ganz großes Merci. Wirklich. Madame Käifer, lohodiert wird. Merci für das Wort, Madame Bürgermeister. Ja, wie gesagt, dann ich mir effektiv der Finanzkommission ein dicke Merci für die intensive Arbeit und die viele Stunden, besonders am Vierfeld, für sich das alles umzugucken. Dreimal sollten wir zusammen für über das Budget zu gucken. Gestimmt gehen aus dem Projekt vom Budget. Merci so gut den 2. Dezember. Ich muss aber auch ein dicke Merci will ich nach Last gehen und all die Membern, sowohl die Member von der Finanzkommission wie auch all die Leute von der gesetzlichen Service von der Gemeinde, die in dem Rapport Heimat geschafft haben, die es nicht Zölle geliefert haben, die all da immer bereit sind, alles zu machen, für dass wir dahin kommen, wo wir wollen. Besonders auch Madame Polfer hat schon eine Merci gesagt und Finanzdirektion, weil ohne Idee hat die Stadt nicht gekriegt, muss ich ganz ehrlich sagen. Voilà. Madame Polfer hat schon gesagt, der Kommerz ist immer wichtig für was, weil die Stadt Lützelburg ist eine enger Metamorphose. Sie wisst, es kommen all die neue Challenges bei uns durch und es geht nicht nur durch, dass wir just Infrastrukturen bringen. Und darunter muss noch gucken, dass wir die Leute da behalten und dass die Leute, die suchen, diese drei Verdingen, auch vielleicht drei ausgehen, dass sie wirklich lernen, an der Gemeinde Lützelburg zu wohnen. Über die letzten Jahre haben wir wirklich viel gemacht, in dem Sinn, in anderem gucken wir, dass wir als sowohl mehr klimaneutral beholen, aber trotzdem weiter investieren für mehr Leute an die Gemeinde zu locken. Und dafür haben wir auch, wie man am Prof schon gesagt hat, enorm viel investiert. Bald 488 Millionen Euro an der AW-Fan, PHP und auch Terren, die man kaufen, für eben die Stadt zu vergrößern. Einen neuen Tram, einen vergrößerten Tram. Wir probieren so viel wie möglich, sehr wie möglich als Autobussen alle guten auf die elektrisch zu bringen, für das wir einfach können, besser zusammenleben an der Stadt finden. Und aber der Kommerz ist enorm wichtig, weil der Kommerz ist das, was ein Quartier leben, der Kommerz ist das, was eine Stadt leben. Weil überall an Europa gesagt wird, die Stadtzentren gehen immer mehr edel, weil die Leute können sich vielleicht Leute mehr leisten, für im Zentrum zu wohnen. Sie kommen schaffen, dass sie fahren auf unserem Zweck, wo sie herkommen. Und dafür haben wir immer mehr Hypotheker, die edel stehen. Für was ist es wichtig? Wir wollen unbedingt, dass als Stadt darum ein ablebt, einen neuen Abschwung kriegt und dadurch auch neue Ressourcen kommen. Sowohl für die Leute, die an der Stadt wohnen, wie auch für uns Stadt selber. Wie gesagt, die letzten Jahre haben wir enorm viel, als viel geschieht, dass viel investiert gehen, mit das aber auch viel gemacht gehen menschlichen Plan. Einfach für zu probieren, für mehr Leute zu motivieren, an die Stadt zu kommen. An der Moment haben wir ungefähr 180.000 Quadratmeter, also 2024 hatten wir ungefähr 180.000 Quadratmeter für was kommerziell, für was der Wand total Territoire von der Gemeinde. Wenn ihr noch guckt, sind von 2021 bis heute sind da 300 Kommerze beigekommen. Das sind enorm viel. Das sind bei 20%. Und für was, wo könnt das hier? Weil die Leute sich einfach trauen, für etwas zu machen. Auch wenn die Stadtbild sich verändert hat, aber man hat vielleicht mehr Shopping haben, mehr Essen haben, ein bisschen mehr Servicen. Also einfach, der Willen ist immer da, für sich zu trauen, für an der Stadt etwas zu machen. Was sind als größten Probleme für was? Wo muss man Menschen drauf schaffen? Das ist so, pardon. Das ist so kompliziert in einer Stadt, besonders in einer Stadt wie wir so haben. Und Leute immer den Achse für Ankaufen zu kommen. Das wird mitspielt, das auch, dass immer mehr E-Commerce dabei kommt. Was die Leute möchten, dass die Klienten können vielleicht halt ein Foto erkennen, du den journalistischen Themen liefern. Da brauche ich nicht zu schläfen, das ist mir einfach. Aber
Seit 2024 gesehen wir aber, dass vielleicht Männer wollen, die Details dafür als aber mehr Noreska hat sich einfach ausgebreitet, aber auch nicht die Restauration vielleicht, wie wir sie kennen, aber auch eine Restauration von mehr von etwas sicher gehen, über den Sprung etwas mit Waschwellen und Büro essen oder es mit Heim holen, weil die Leute auch immer mehr Zeit tun, für daheim noch zu gucken. Das könnt ihr dabei. Dann, was tun wir dann? Was Vakanzen angeht, also was die alte Lokale angeht an der Stadt, also ein bisschen also natürlich Leute an Blut gegangen seit 2019. Und zwar sind wir von 12,6 Euro gegangen auf 14,3. Das ist aber nicht unbedingt ein Notteil, weil, wie wir gesagt haben, wir neue Kommerze beikriegt. Das heißt vielleicht just, dass einfach die Surface-Kommerziale mit klein gesehen an Haut ist, das sind mehr groß Surfacen, die Eidel stehen, wie das, was wir vorher drin hatten. Was möchte als Gemeinde, was möchte als Staat für den lokalen Kommerz zu unterstützen? Unter anderem haben wir hier eine Zellule de Développement économique et commercial en relation internationale. Die ist stark ausgebaut, das ist ein Service, den für ein paar Jahre war immer nur mit einer Person, heute sind sie zu 6. Und sie haben sich über die letzten Jahre spezialisiert an alles, was die Observation vom Kommerz angeht. Das ist die Analyse, die Evolution, die wirtschaftliche und auch die kommerzielle Evolution von dem, was am Stadtzentrum an der 24 Quartieren geschieht, das über die letzten Jahre. Ein anderes haben wir hier ein Kadaster vom Kommerz, wo ganz klar mal geguckt wird, was für eine Sorte von Kommerz haben wir an den verschiedenen Quartieren. Das ist, wo haben wir nach einer kleinen Epicerie, wo haben wir nach vielleicht ein Schuster oder Coiffeur, einfach für zu gucken, wo können wir Quartieren unterstützen, für weiter zu fordern, dass das Leben darum besser wird. Auf der anderen Seite ist die Cellule, die guckt auch ganz viel, also du wird auch analysiert, wie die Flüge von den Leuten, die an die Stadt kommen. Das heißt, wo kommen die Leute hier, die an die 24 Quartiere von der Gemeinde letztlich kommen? Wie kommen sie da hin? Wie bewegen sie sich also innerhalb von den Quartieren? Und was können wir machen, für sie einfach dort zu behalten und für sie mit DAX hinzukriegen? Eng zur Summe geschafft gibt natürlich immer beim City Shopping, den auch mit seiner Internetseite den Kommerz eine Möglichkeit gibt, für eine gratis Präsenz im Internet zu haben, mit all den nötigen Informationen, die den Publikum kann gebrauchen. Das heißt, mit wenig Arbeit, wenig an null Invest, kann all Kommerz anschreiben und nicht aber trotzdem Visibilität noch bauen. Was auch wichtig ist, dass wir einfach probieren, umzukämpfen gegen die verschiedenen gegen all die Surface-Wieden, all die Vakanzen, weil es einfach besonders das Jahreszeit wird mit deichtere Mikro ist, es einfach traurig und möchte nicht Fried für ländliche Kommerz zu gehen, den deichtere ist, wo keine Luft sind, wo keine Dekoration drin ist, wo Eidel steht oder wo vielleicht sogar Fenster zugepasst sind. Du hast eng von den Initiativen, die die Gemeinde schon unter langem Halt seit 2019 angefangen, jetzt sind die Pop-Up-Store. Pop-Up-Store, durch das einfach die Möglichkeit für den Jungen oder Männerjungen einfach mit guten Ideen Möglichkeit zu gehen, für das Geschäftskonzept, für ihren Businessplan Terra auszuprobieren und das über eine begrenzte Zeit. Ich kann sagen, dass über die 70 Entrepreneurinnen, die durch die Pop-Up-Store gegangen sind, heute von 3 Fuß gefasst, nicht alle im Territorium von der Gemeinde Lützebusch, aber sie haben da noch weitergemacht mit ihrem Konzept, auch von der vielleicht bei einem anderen Platz war. Dann wichtig ist auch ein guter Travail vom Quartier Gare, wo wirklich Kommerçanten zusammengekommen sind von der Wilhot auf von der Gare. Und da waren mehr als 160 Leute, die 2023 und den Reunion teilgeholt haben. Und da war in einem guten Travail sind ganz interessante Projekte rausgewusst, die einfach machen, dass auch Gare mehr zusammenleben kriegt, wo die Leute mehr zusammensitzen und auf alle Fall miteinander probieren, ein neues Konzept abzuschaffen. Dann, wie gesagt, tun wir noch punktuelle Aktionen, die also auch ganz wichtig sind, dass der Kommerz nicht nur mit der Hülle von der Gemeinde oder ab es 4 geknallt kriegt, kann man so mal so, wo jeder zusammensitzt. Zum Beispiel hast du ein Projekt aus der Flächiergas, den roten Flächiergas, lediglich den roten Teppich, als schon verschiedene Leute, oder die mich von euch kennen, das Projekt. Das waren Kommerçanten aus der Stoß, die einfach gesagt haben, wir wollen etwas machen, für unsere Klienten etwas mitzubieten, für so ein Assolidement ein bisschen bei uns zu bringen. Hat unsere Gemeinde einen roten Teppich geholt, sind auch ein bisschen unterstützt gehen. Und das
etwas, was funktioniert, ich meine, weil du 3 Mal, wenn ich kann noch mitzählen, wo auch bei den Leuten, beim Publikum ganz gut gekommen ist, weil sie einfach gesagt haben, okay, super, du hast einen Stoß, die schaffen zu summen. Ja, dann haben wir noch Sachen wie Konkurs von Dekoration von Fenstern, wo wir Formationen organisiert und gratis Formationen für die Leute, die nicht unbedingt wissen, wie es geht, oder wissen, wie soll eine Vitrine machen, eine Christvitrine oder eine Ostervitrine. Das alles an dem Sinn für einfach auch Bild ofes von Geschäfte dazu sind, mich flott zu behalten, für mehr attraktiv zu machen für die Leute. Persönlich als Partizipation zum MAPIC, das ist den Marché international professionnel de l'immobilier de commerce, etwas, was ich ganz wichtig fand, aber doch meine ich, den Früchte gedrohen hat. Das heißt, ein Service war die erste, das letzte Jahr für die erste als Observateur und dann das Jahr als Exposant da. Und du geht es darum, was. Da sind die 800 Exposanten aus 40 Ländern. Aber viel mehr Visiteuren. Das sind die Großgruppen. Das sind die Großgruppen, die heute zu Lützburg nicht unbedingt zu packen kriegt. Wie als konkret Beispiel Action, zum Beispiel mit dem, wer da ist Cellule dort und MAPIC, mit dem unser Fertigspruch für Action Lützburg zu bringen. Und andere Menke, du hast ja dann bei den großen Gruppen eigentlich nicht unbedingt enger sein, du mir vielleicht ein paar mehr, was auch Menke Möglichkeit gibt, für neu zu beleben und einfach neue Betriebe, neue Societäten plötzlich zu bringen, die vielleicht wie sie in der Fond hatten, weil sie nicht gewusst hatten, wie sie so null für Fuß zu fassen. Dann haben wir noch den Design Hub, also so ein Design Hub, ein Design Market, alles was Lokationen, also was Kreativität geht und die Unterstützung von jungen Entrepreneuren, die Lust haben, kreativ zu sein, und die aber nicht unbedingt das Moyen nur für sich zu etablieren. Da haben wir den Design Hub, den ja auch schon alle gut kennt, zu Hollerisch, den sich immer mehr ausbreitet, wo auch dann den ersten Design Market organisiert war, wo dann die Jungkreateuren aus der Gemeinde Lützeburg die Möglichkeit haben, für ihre Produkte zu präsentieren oder ihre Ideen zu präsentieren, wenn noch kein fertiges Produkt ist, und noch die Produkte zu verkaufen. Voilà, den Design Hub hat an dem Sinne sich so gut bewährt mit den Plätzen, die man zu holen schon, dass auch noch ein zweites Projekt zu Dummelding vorgesehen ist am Kader, also an der Enceinte von der WFA, eventuell für Rez-de-Chaussee, das alles nach einem Eis, aber für aber auch noch ein den jungen Designer die Möglichkeit zu geben, sich auszubreiten. Ganz wichtig ist auch noch die Unterstützung Zusammenarbeit mit Let's Shop, weil besonders zum E-Commerce, den ja die Accessibilität von daheim, vom Büro, vom Kanapé, von aus dem Auto, aus dem Stau so einfach mischt, für etwas zu kaufen. Und es sind viele Kommerzen, die nicht wissen, dass es relativ einfach ist, für beim Netzshop mitzumachen, dass es nicht kostenabhängig ist. Du musst nicht selber Sachen bei den Klienten liefern, und dass das relativ eine gute Art und Weise ist, für zu kontrarieren, dass man da die Kommerzen einfach vom E-Commerce überrannt gehen. Voilà. Was tun wir noch? Luxemburg City Incubator als auch noch wichtig gewesen, weil wir da wirklich Start-ups haben, die zusammen mit dem Projekt, den zusammen mit der Chambre de Commerce, wo wir der Hauptsponsor sind, kreiert sind, wo da wirklich junge Start-ups mit nicht unbedingt Commerce-Ideen unterstützt gehen, die aber zu dass wir mit der Chambre de Commerce zusammen schaffen, und die Leute, die an der LCI dran sind, Achse auf verschiedene diverse Services von House of Entrepreneurship, Startups, Training, Sustainability, am Anfang all die Programme, die ihnen diese akkompanieren an der Revolution von ihrer Startup. Voilà. Dann kommen wir bei den Projekt vom Budget, ist nicht d'accord? Lass das nur, und ich habe es falsch gesagt. Das ist gut. Madame Kaifer, los dich nicht durch den Nähe bringen. Ja, ich hätte gesagt, ich gebe keine 2 Stunden schwätzen, sind noch schon bald durch. Nee, ich wollte wirklich die Hauptpunkte aber für Drohen, die am Anfang aber wichtig, die mir persönlich wichtig sind, und die ich meine, die als ganzer Staat müsste wichtig sind. So, kommen wir zum Projekt vom Budget.
was so speziell beim Budget 2026, ich werde nicht unbedingt lo ganz an Detail go, weil das no als dem Finanzschaffen seg Arbeit méi wie még. Och do pikenech puer Projekten raus, die menggeneg op de man können als Gemengle zu beschhoufrech sinn. Das sowohl neuhollerisch mit dem ganzen Karte, den du entsteht, wo bist du Felder und 500 Leute können wohnen, 5000 Arbeitsplätze geschafft gehen, wunderschönen neue Park, den wir da kreieren. Du sind PHP neuhollerisch, du sind zum Beispiel für das nächste Jahr 650.000 € Budget für gesehen, für die Etüden, für zu gucken, wie die 60 Logementer da können gebaut gehen. Dann haben wir PHP, wie lang vor Wohnquartier des Stadion, Villeroy Boch, alles Sachen, die noch immer, die Laufen sind und die am Gang sind, sich löserlos immer mehr zu konkretisieren. Wat noch Senimo geht dem Budget extraordinär zu sehen, für das nächste Jahr gehen wir auf 29,4 Millionen € für gesehen. Davon 10 Millionen € für den neuen Campus zu Dummelding. Und du musst auch so ein schönes Subsid vom Innenminister von 5,6 Millionen €, die muss man auch immer gerne akzeptieren, weil wir sind froh, wenn der Minister es auch unterstützt. Im Allgemeinen sind 6,3 Millionen vorgesehen für Schulen, also Reparationen, Transformationen, Reparationen zu machen auf verschiedene Schulen. Ja, weiter, was dem Fall du geht Roadmap von diesem Service voran, die geht immer weiter. Da haben wir ja viel gesehen, wie wir die nächsten 45.000 Bäume zu pflanzen. Du hast ja auch noch viel gesehen, für zu gucken, wie können wir als Felsen stabilisieren, was auch etwas ist, was kostet, aber was aber wichtig ist, was auch den Touristen, den du Lützeburg könnt, immer im Schäfend für als Petrustal zu sehen, ohne dass ihm ein Fels auf den Kopf fällt. Das ist aber so. Wie? Nee, wann ich gelief keine Diskussionen. Das ist für das, was wir wollen. Bringt Madame Käufer nicht? Das ist gut, nicht schlimm. Also, nur wie viel du geschwärzt, die wird zusammenleben an der Stadt. Auch da werde ich begrüßen, dass das zu Gasbrüch dann entre guillemets endlich die Brasserie Asie deren abgemacht hat, warum ein neues Leben auch da an den Park bringt, an den Quartier bringt, wo die Leute zusammenkommen und können miteinander funktionieren. Dann haben wir noch Kultur und Sport gehört ja auch zum Bien-être und zum Vivre Ensemble, solange das muss ich auch weiter mit unterstützen. Und du, ich meine, du wirst ja doch, da schon viel darüber geschwärzt, über die Renovation am Konservatoire. Da sind 8,4 Millionen für das nächste Jahr, also davon 5,3 für den großen Saal am Konservatoire selber, wie wir kennen, und dann nach einer Renovation für 1000 an Klausener Birsch. Cinemathek, auch ein grosses Projekt, wo für das nächste Jahr 6 Millionen vorgesehen sind. Am Ganzen wird das dann 43,6 kosten, wenn es bis fertig ist. Wo aber alles vergrößert wird, könnte mehr große Saal, könnte ein Espace Pädagogik dabei, die kann genutzt von den Schulen, aber auch so von Assoziationen. Und es könnte noch wissen noch nicht, es gibt ein Espace Gastronomik dahin, für auch darum, die Leute ein bisschen mehr umzuzählen und zusammenzuhalten. Dann Dépenses extraordinaires vom Service des Sports, da sind wir für nächstes Jahr bei 48,3 Millionen und davon geht der größte Teil auf Hand, das sind bald 20, und für den Sportkomplex und dann 4,5 für auf Dummelding. Da haben wir auch Subsidien kommen dabei, aber bon, das Subsidien kann ich doch noch dabei rechnen bei den dort Budget, wo der Chef Roth sowohl Infrastrukturen wie auch neue Konstruktionen bei den diversen Clip, also Sportclip an der Territoire von der Gemeinde, wie die unterstützt gehen. Dann, was Mobilität geht ein Tram weiter, Also, mal ungefähr gesehen. Nee.
aber trotzdem auch wenn man weiter Traum schaffen sind aber auch als Parkingen, weil den Staat braucht aber trotzdem eure Parkplätzen vielleicht nicht so viel wie frei mit braucht aber noch immer du hast wird nächste Jahr sind dann aber auch eine Etüde 4 gesehen wird alles Parking gehen die bisschen die müssen renoviert restauriert gehen. Pastoral hat man dann Bürgermeister schon drüber geschwärzt. Ja, dann haben wir noch ja de Logement hat man dann Bürgermeister auch schon guten Detail gehen, so dass ich schon nicht drauf gehen, weil man muss das ja nicht immer wiederholen. Ja, genug, dann was laut Konteexerzissen angehen, gebe ich meinen, dass du, also was den Budget rektifiert von 25 geht, geht nicht nur den also Finanzchefen wird, der kann dann am Detail auf das auch gehen. Wo ihr wollt, weil ich meine, man muss nur nicht 7 oder 10 bestreiten und das bringt ja eigentlich gut nicht. Das soll dir schon gefallen, Mann, ich komme zu meiner Konklusion. Also ich kann aber nicht auf den Detail gehen, das wie ihr wollt. Nee, ich meine, wie ich vorher schon gesagt habe, dass nicht nur, weil ich Kommerçant bin, aber hauptsächlich, weil ich an der Stadt Lützeburg groß gesehen und mein Durchschnitt auch groß geworden, ich immer gelebt habe. Und so von der Meistland war auch mal zu einer Großstadt gelebt, mir immer mit kleinen Städten gelebt. Und dann das einfach Plus-Value von einer Stadt möchte werden. Das ist nicht nur der Kommerz, das ist aber auch Zusammenleben am Alltag. Und Zusammenleben am Alltag, das kriegen wir just durch den Sport, durch die Education, durch die Kultur, durch als Clip an Assoziationen, egal wie man sie wollen nennen, und natürlich auch durch den Kommerz und durch den Rest. Das ist nicht mehr so, wie wir als Städte noch können heute beleben. Weil, wie man vorhin, wie schon gesagt, jeder wisst, die Loyer und die Kosten gehen immer mehr hoch, die Leute haben Tendenz fest, den Stadtzentren rauszuplündern. Also muss man so, dadurch, dass wir investieren in das Stadtzentrum und als Infrastrukturen, aber auch an alltäglich Zusammenleben, muss man die Leute dazu kriegen, für nicht zurückzukommen an den Zentrum, auch für eine Stadt zu beleben. Und dafür gebe ich einfach mal so, dass wir an dem wir als im Kommerz in einen Atem gehen, und an dem wir als Straßen, an als Quartieren, neue respektive ähnlich beleben, wenn wir mit all diesen Sachen nicht mehr so können wir als Stadt einen neuen Atem gehen. Voilà. Ich sage Madame Kaifer, vielmals merci für den ganzen Rapport, für die optimistische Konklusion noch. Vielmals merci an den nach mir zahlen will, der braucht nicht mehr den schriftlichen Rapport zu gucken, du hast alles dran. Und ich werde all die zahlen, wird aber auch die Finanzchefen uns noch ein bisschen mehr sagen. Ja, merci, Madame Bürgermeister, liebe Kolleginnen, Chefen aus dem Gemeinderat, liebe Vertreter von der Presse. Das ist alle Jahre wieder dieselben flotten Exerzice, den ich dann als Finanzchef machen. Und ich gebe dieses Budget mal charakterisieren als das Budget von der Stabilität an einer Welt von Unstabilität. Für Wertstabilität einerseits haben wir ganz stabil Resetten, auf der anderen Seite haben wir aber weiter ein ambitiöses Investitionsprogramm, ganz besonders im Niveau von unseren außerordentlichen Depensen. An Europa werde ich auch nach ein bisschen mehr genau zurückkommen. Ich will aber auch, wie das üblich ist, möchten Mercien, die schon von der Madame Bürgermeister gesagt gesehen von unserer exzellenten Budgetsrapportrice ausschließen, für dich natürlich tout Seigneur, tout honneur, und sie fängt mit einem großen Merci und als Budgetsrapportrice, die das Jahr den Kommerz beliegt, und ich meine, dass kein besser positioniert wie sie, so nicht als angesehen, sondern als gesehen Städter Geschäftsfrau, die ja aber besser wie sonst irgendwie in weiß, wo de schon Städter Kommerz direkt. Hier einen ganz interessanten Rapport. Ich komme noch nicht da lernst mal just schnell ein klein Klammer, weil auch Madame Budgetsrapportrice da schon eine ganz interessante Analyse gemacht hat von der Situation. Mir kennt ja immer ein bisschen so viel, dass es beim Kommerz, lokale Kommerz so ist wie bei der Sicherheit.
Wir stehen zwar nicht allein als Gemeinde, wir haben als ich aber nicht alle Kompetenzen. Das ist bei der Sicherheit so, das zum Teil auch beim Commerce so, notamment als der Bürgermeister oder der Bürgermeister in diesem Fall ja nicht für die Autorisationen von Geschäften zuständig sind. Ich gebe mir wünschen, dass wir da vielleicht noch ein Kehr mit einer großherzoglichen Regierung eine Diskussion kriegen, ob nicht vielleicht noch Kompetenzen von den lokalen Autoritäten, was den Commerce betrifft, auch könnten gestärkt gehen, Klammer zu. Mein Merci geht aber auch an die Finanzkommission natürlich an auch da und seinen exzellenten Präsidenten Claude Radu, dem hat ganz viel Fangerspitzegefühl die Kommission da lädt, und das ist nicht immer ganz einfach. Aber dann noch ein ganz großes Merci natürlich und alle guten Service, aber für allem und der Finanzservice als Madame Castagna, de Marc Reding, aber auch als Reset. Ich werde ja noch probieren, mehr über das Reset verlieren, die auch ein exzellent Arbeit Niveau von den Finanzen machen. Das schlussendliche Merci und Kollegen vom Chefrat, ganz besonders und Bürgermeister und die anderen Kollegen Chefen und ich alle Guten für die Geduld, die da immer am Finanzchefen hat. Voilà, Madame Bürgermeister, und da kämen wir dann schon auf den ersten Punkt, wo ich ein bisschen Ihr Stadt aber wollte exposieren. Da geht es für allem die Stabilität von unseres Hätten. Und da will ich trotzdem mal ein sagen, weil das kann ich quasi mal all Jahr sagen, wir erreichen immer da neue Rekorden Niveau von den Resetten. Wir haben am ordinären Budget 1.306 Millionen, die wir hier rankriegen. Das ist nach eine Progression von 0,6%. Wenn ihr das dann am Detail guckt, seht ihr, dass hier den Fonds de Dotation Kommunale mit 846,4 Millionen steht. Das ist eine Progression von 4,3%. Bei der Gewerbesteuer haben wir Resette von 115,9 Millionen. Das ist auch noch immer eine Progression von 1,6. Ich will aber auch direkt sagen, dass das natürlich auch damit zu tun hat, Madame Bürgermeister hat das schon betont, mit einer steigenden Populationszahl. Ihr wisst, dass die Distribution aus dem Fonds der Dotation kommunal auch mit der Abwohnerzahl zusammenhängt. Wir haben also immer auch im Interesse mehr Abwohner an der Stadt zu haben, weil dadurch automatisch das, was wir aus dem gemeinsamen Dippen rauskriegen, mehr groß ist. Daneben, dann ich meine, das ist aber die Hauptursache, profitieren wir natürlich, und ich sage das quasi mal all Jahr, und ich hoffe, dass ich schon nach ganz vielen Jahren kann sagen, von einer ganz guten Situation von unseren öffentlichen Finanzen, wo wir ganz besonders an den 2 letzten Jahren aber relativ für nicht so ein exzeptionell Niveau noch erreicht haben, Niveau von unseren Resetten, wer auf der enger Seite damit zu tun hat, dass es auch Entreprisen hier zu Lützeburg gibt, die da ganz viel Steuern bezahlt haben, aber auch mit der Finanzplatz, den die wieder alle gut wisst, aber der Rückstrang von unserer Wirtschaft ist, an den immer zu einem ganz großen Teil dazu beiträgt, dass es an dem Land oder an dieser Stadt eigentlich noch so gut geht. Ich will aber trotzdem das Jahr ein bisschen mehr kritisch gehen, weil wenn man Zahlen guckt, hat Madame Bürgermeister hat dann ihrer Intervention auch schon gesagt, die Wachstumszahlen, die wir vorausgesucht kriegen, sind nicht mehr so brillant. Wir kriegen noch für das Jahr 25, das heißt also das laufende Jahr, wenn wir schon rüber ist, nach just knapp Prozent Wachstum vorausgesucht, das weit weg von den 2, 3, 4%, die wir mal an den letzten Jahren hatten. Wir leiden sogar den inner der europäischen Moyenne, die am Moment 1,6% Wachstum vorgesagt ist. Auch da sehen wir aber, dass es hier zu Lützeburg nicht mehr so gut dreht. Das dürfen wir auch bei allen optimistischen Grunderstellungen nicht vergessen.
Kënnt en plus dabei an dat gesiet auch, dat als een Erbesmärt net mi so proaktiv as zuelen besonders am Privatsektor hullen eichter of, do wo den Erbesmärt nach wiest, as für allem bei der öffentlichen Hand, dat heißt, beim Staat, bei den Gemengen, mehr am Privatsektor hält aber trotzdem die Progression stark over, wann ihr seht, Männer Erbesplätze, wie sie natürlich auch Männer steuern, die zum Teil auch da rankommen. Und dann der letzte Punkt, den ich noch nicht vergessen, das ist die von der KI. Ich meine, das ist Sujet, über die ganz viel geschwärzt wird. KI wäre das ist eigentlich etwas a priori Positives ist, aber dazu feiert, dass da werden an den nächsten Jahren Erbesplätze aufgebaut gehen. Ihr seht bei einem praktischen Beispiel, die Großfirma Amazon, von den größten Employern hier zu Lützeburg, fährt plus ou moins 10% von seiner Belegschaft losen. Anscheinend, wie gesagt, erwähnt frohen von KI. Und dafür dürfen sich auch hier nicht viel machen. KI wird sicherlich nicht dazu beitragen, dass die Zahlen Erbesmärt an den nächsten Jahren werden zumindest nach massiv entlugt. Und das heißt, ich meine, dass man es wirklich bewusst sein, dass was die öffentlichen Resetten betrifft, nicht sicher ist, ob man nach weiter enkeier op die Sommen kommen, wo man mal wären. Und ich meine, wir müssen als Löser aber darauf präparieren, mit Kleinbrüder ja zu backen, nicht nur nationalem, sondern höchstwahrscheinlich dann auch lokalen Niveau. Wenn ich dann aber die Investitionen gucken, da ist es aber auch so, dass wir die Investitionen extrem hoch halten. Und ich meine, dass das auch ein ganz wesentliches Signal ist, was wir gehen. Wir haben auch hier ein Rekordmontant für 2026 vorgesehen. Über 700 Millionen Dépenses extraordinären, das heißt also, wo wir ja für allem oder quasi exklusiv an neue Infrastrukturen investieren. Ich meine, wir werden noch nie so hoch mit unseren Investitionsausgaben. Du gesagt, dass der Staat aber extrem aktiv nach ist. Das ist auch wichtig, für die gesagt, als aber natürlich genannt Lut. Wir müssen also auch mehr Infrastrukturen haben. Und dafür ist es wichtig, dass die Investitionszahlen weiter ganz hoch sind. Wir gehen auch hier mit, das ist dann ein anderer Aspekt, den oft vergessen wird, geben wir ja auch einen ganzen Sektor, aber sichern wir hier mit den Erbesplätzen auch viele Firmen, die auch für die Stadt Lützeburg schaffen. Also an dem Sinn meine ich aus dem hohen Investitionsniveau, aber etwas, wo wir zum allgemeiner guter wirtschaftlicher Stimmung an dem Land, an unserer Stadt beitragen. Ich will dann noch sagen, dass schon vierdru schon gedeiht, die Wichtigkeit von der Finanzplätze. Ich will die Stadt nicht alle aus ihrem Sangen, bleibt aber nach wie vor noch immer richtig an, für wer das die Finanzplätze so wichtig. Die ist nicht nur wichtig für das Land, sondern sie ist auch wichtig für die Stadt. Und du geht dann das will schon mal so nicht nur über Steuern. Das nicht nur, weil die Leute vielleicht ein bisschen Männer steuern, und das bleibt mir noch zu beweisen, zu Lützeburg bezahlen, aber sie kommen einfach hierhin auch aus anderen Gründen. Und ich will jetzt just auf Klassement hinweisen, wie viel so Klassementer publiziert, mir werden für 2-3 Wochen auf der sozialen Reso noch publiziert, da steht Lützeburg als die lebenswert Stadt immer ganz viele Städte, die da abgerufen sind. Und ich meine, auch die Lebensqualität, liebe Kolleginnen und Kollegen, auch die dreht dazu bei, dass ganz viele Entreprisen aus dem Finanzsektor, aber auch darüber hinaus, gerne auf Lützeburg und gerne an die Stadt kommen. Und dafür ist es auch wichtig, dass wir weiter an die Stadt investieren mit Infrastrukturen. Und wir schwätzen viel über Talentattraktion, wenn wir gerne Talente hätten. Die Talente hätten gerne anständiges Logement, die Talente hätten gerne anständige Mobilität. Die wollen Schulen, Foyer du Jour, Crèchen. Also ist das auch wichtig, wenn wir weiter auf dem Niveau
wollen attraktiv bleiben, dann erlebt man dann, dass man selten auch mal wirklich einen Abruf zu machen, auch für Sportinfrastrukturen. Ich weiß, dass im Moment viel über Sportinfrastrukturen geschwärzt wird, auch diese wichtig für die Attraktivität von einer Stadt, weil wir haben besonders über 70% nicht letzte Bäuer, die haben noch zu gebissen von neuen Sportarten, und auch das als etwas, was da draußen attraktiv macht. Die will schon reinkehren, so wie wichtig das dass man unter anderem auch ein ambitiöses Projekt für Leichtathletik an den nächsten Jahren werden realisieren, weil auch die Leichtathletik als ein extrem wichtiger Sport. Liebe Kolleginnen und Kollegen, wir haben also hier nach Zahlen, die sich weisen losen. Ich will aber noch einen zweiten Punkt angehen, wo ich eigentlich just zwei Punkte wollte, ein bisschen genau belichten. Für auch hier aber mal ein paar Wörter zu sagen, weil ich heute auch da draußen an den Kommentaren, an den Kritiken, aber heute ein bisschen granzig gehen, wenn ich die lese. Das ist die ganze soziale Wolle. Und da komme ich wirklich nicht allein, ich mal die Zahlen zu nennen, weil die ja heute gefiel, wenn ein Einzelleute hört, dass die Stadt nicht mehr in Sicherheit investieren, an große Prestigeprojekte, an GIF nicht machen für das Sozial. Aber da kann ich wirklich mal alle guten die Zahlen vorlesen. Da sind wir auch auf einem Rekordniveau. Wir werden am Budget 2026 an die Suche, die alle guten normalerweise realisiert, werden wir 183.119.800 € investieren, für schon ein ganz hohes Niveau von 2025, 170 Millionen an den Pur. Wenn ich die Einzel gucke, wollte ich schon mal ein paar sagen, die gehen alle guten an Lot für die 10 Jahre, die bleiben zwar leicht stabil, Egalität der Chance. Nämlich für das so 564.000 auf 864.000 Euro. Krechen, ich gucke hier mein Opa, jetzt gehen wir von 20.625 auf 21.754. Freie Skoläre gehen wir von 60.769 auf 62.696. Juren, wichtig, geht auf von 12 Millionen auf 13,5 Millionen. Intervention soziale, wo meine Kollegin Corinne Kern einen exzellenten Job macht, geht auf von 17.100.000 auf über 20 Millionen. Integration et besoins spécifiques geht op von 3.613.100 auf 4.042.000 an dann de Logement, da sind ich da auch beim WFR, weil das auch etwas ist, was mich aufregt, aber Männer aufregt am Kontext von den Kollegen hier am Gemeinderat, mir dann ein bisschen aufregt par rapport zu der Regierung, die permanent ankündigt, was sie geben, WFR investieren. Ich habe aber bis jetzt gefühl, dass just Stadt Lützeburg massiv WFR investiert. Und ich gehe heute zu 303 Millionen. 303 Millionen. Ich gebe mir gerne ein paar gesehen, wie viel der Staat, weil da noch immer der Staat als WFR investiert wird. Über 300 Millionen investiert, also der Staat an WFR, an den Wohnungsbau. Und ich meine nicht, dass es ganz viele andere Gemengen noch sogar der Staat gibt, den so enorm erfahren auf dem Niveau machen. Sodass wenn ich einfach mal die dritten zwei Punkte gucken, die aber oft auch abgezielt gehen, fand ich, dass wir so wirklich nicht brauchen zu schummeln, weder bei dem ganzen sozialen Volley, wie bei dem Volley von dem Logement, von der WFR, weil danach einen wichtigen Charakter hat, wenn man da mal durch all vielen Entreprisen Arbeit gehen, die auch da können schaffen. Mengen ich also, dass kein der Staat an dieser Majorität, dass diesem Chefrat können Vorwurf machen. Dann ein dritter Punkt, auf den ich wollte, und immer ein bisschen suchen möchte, weil der Punkt ist, und wir sind nicht den einzigen, der von dem Punkt da betroffen ist, das die Sicherheit, ganz besonders die Sicherheit von der Informatik. Auch wir gehen immer mehr Opfer von Cyberattacken. Wir hatten ja auch
schon die eng oder die Äner an Sicherheit, ganz besonders von unserer Informatik, gibt auch immer mehr in heigen Budgetsposten. Mein exzellenter Kollege Patrick Goldschmidt, den du einen super Job möchte, kann ich ja nur auch mir genau Erklärungen dazu geben. Das ist wirklich auch eine absolute Priorität, weil die Sicherheit von unserer Informatik, dass wir nicht unterschätzen, wird das auch für ein Gemeng auf für die Stadt bedeutet. Wir werden also da sowohl im Niveau von den Leuten, aber auch hauptsächlich von den Informatiksystemen nächstes Jahr und noch die Jahre danach massiv investieren, für die auch mir sicher zu machen. Und da haben noch die Sicherheit von uns alle gut, auch von unseren Bürgern draußen aufzusichern. Ich will eben auch sagen, dass wir da werden an den nächsten Main konfrontiert gehen mit der Transposition von einer Direktive, die schöne Nummer die 2 dreht, also auf der Deutsch wird schön, und der Direktive ist, die uns auch da werden eine ganze Reihe von Kontranten an Obligationen imposieren, weil wir da müssen auch nachweisen, was wir alles machen, für uns proaktiv gegen alles, was Cyberkriminalität ist, für uns dafür anzusetzen. Wenn ich dann bei dem Sujet sind, wollte ich schon mal so noch, wenn wir nicht ganz viel darüber schwätzen, dass wir die Sachen nicht ganz stellen, dass das auch was die Sicherheit betrifft von unseren Banktransaktionen. Ich meine, wie die Probleme auf der Spurkäse abgedacht sind, hatten wir schon 4 drin, als im Audit intern den Auftrag gehen, für auch einkehr genau zu gucken, wie sicher eigentlich Transaktionen aufgesichert sind. An den Audit als fertig. Wir haben Europäer von dem Audit eine Reihe von Mesuren, die wir am Gange sind, umzusetzen. Und ich so noch à l'attention vom Präsidenten der Finanzkommission. Ich komme noch ganz gerne am neuen Jahr, vielleicht Konklusionen von dem Audit intern einkehr durchleben. Ich meine, das ist auch wichtig, wenn die Kollegen vom Gemengerat darüber informiert sind. Also auch da haben wir schon manches an die Wege gelegt, für zu evitieren, dass es uns ähnlich gehen kann, wie gesagt, anderen Assoziationen. Nach so es gibt keine Welt ohne Risiko. Auch bei uns ist es immer möglich, dass etwas passiert und dass auch einkehr da zu einem Problem kommt. Wir machen auf jeden Fall alles, für das zu evitieren. Es soll nicht just, dass das auch an den nächsten Jahren eine riesige Herausforderung für die Stadt und noch für uns exzellente Leute, die hier schaffen. Liebe Kolleginnen und Kollegen, ich komme dann noch schon zum Schluss von meinem ganz kurzen Exposé. Den Budget, schon nicht viel drin gesagt, steht aber auf einem ganz soliden Fundament für Wert. Wir haben Reserven, die sich aber noch immer weisen lassen. Gott sei Dank haben wir die Reserven, die erlauben uns dann auch die ganz ambitiösen Projekte umzusetzen. Und dafür brauchen wir zumindest im Moment also noch nicht zu viel Gedanken zu machen. Ich habe aber auch gesagt, ein Budget als immer nicht mehr eine Vorausschau. Das ist also nicht, was 100% sicher ist. An so eine Vorausschau kann durch irgendwie ein Evenement auf der Welt mal heute richtig durch ein gerüsselt gehen. Und das kann sogar Konsequenzen bis auf ein Budget kriegen. Und ich meine, ihr wisst alle gut, wir leben an einer unsicheren Welt mit vielen Polykrisen, an die können früher oder später aber eine Konsequenz nicht nur für unser Wachstum, sondern auch für unsere öffentlichen Finanzen haben. Dafür sollen wir uns auch immer bewusst sein, wie fragil unser Wohlstand ist, auch den von der Stadt Lützeburg. Und dafür wird auch in Zukunft Sicherheit auf Vorsicht für diese Schäferrot und diese Majorität Fundamenta von unserer Politik auch noch an den nächsten Jahren sind. So nicht merci für Ihre Attention. Und ich so dem Chefen von unseren Finanzen ein großes Merci für seinen alltäglichen Einsatz und noch für die ganz flotte, komplette Präsentation von den Chiffren von unserem Budget 26 und natürlich auch der Kunde an der allgemeinen Situation von unserer Stadt.
So, damit hätten wir dann den Punkt für Haut aufgeschlossen. Wir kommen dann bei den Fragen von den Conseillers auf den 4. Punkt von unserem Ordre du Jour. Da ist eine erste Frage, die von Dagmar Brümmel über Sans Tabac. Madame Brümmel. Merci vielmals für das Wort. Meine Frage betrifft das Engagement von der Gemeinde Lützeburg für eine Generation von Jungen, die ohne Tabak groß sind. Das Projekt Generation ohne Tabak von der Fondation Cancer verfolgt das Ziel, Kanner a Junker ein tabakfreien Environnement zu garantieren. Dadurch soll an 15 Jahren, also 2040, die erste Generation von Erwachsenen entstehen, die kein Tabak konsumiert. Ich muss hier auch nicht weiter auf die gesundheitsschädlichen Defekte von nikotinhaltigen Produkten eingehen, die sind als manchmal alle guten Hai bekannt. Zu Lützeburg engagieren sich 16 Gemeinden, kleiner, mittelgroßer, größer, als tabakfreie Gemeinden, Kommunen sans Tabak. Dadurch unterstützen sie die Nationalstrategie Generation ohne Tabak mit dem Ziel, dass 2040 nicht mehr noch 5% von der Bevölkerung firmen. Sie machen dadurch direkt etwas für das Wohlbefinden und Gesundheit von ihren Bürger und Bürgerinnen, die Männer dem Tabakskonsum und auch dem Passivfirmen ausgesetzt sind. Als Kommune sans Tabak kann ihn auf 3 Niveaus agieren: Gold, Silber und Bronze. An eine Gemeinde, die sich beispielsweise als Silberpartner verpflichtet, stellt eine andere Kampagne Generation ohne Tabak bei einer Manifestation von der Gemeinde vor und sensibilisiert besonders hier Vereine und Sportklubben zu dieser Strategie beizutragen, das auch vis-à-vis von ihren Membern. Ein Goldgemeinde engagiert sich natürlich mehr. Die Informationen fanden alle guten Site von der Fondation Cancer, wenn in nos Generation sans Tabac agir en tant que Kommunensicht. Meine Fragen an diesem Kontext und der Schöfferrot. Als der Schöfferrot darüber informiert, als Stadt Lützeburg bei Generation sans Tabac mitmachen zu können. Als der Schöfferrot der Meinung, dass die Stadt eine Verantwortung hat zur Prävention und zum Schutz gegen die schädlichen Folgen vom Tabaks- respektive Nikotinskonsum beizutragen. Als der Schöfferrot gewollt, besonders die Kanner und Jungen an der Stadt zu helfen, dass sie ihr Recht wahrholen können, an einem Umfeld ohne Tabak abzuwürzen. Und der Schöfferrot will es, Mesuren zu holen, die dazu beitragen, dass der Tabakskonsum denormalisiert wird und dass die Bevölkerung gegen den passiven Tabakskonsum geschützt wird. Wird der Schöfferrot sich das Label Gemeinden ohne Tabak bemühen und dadurch die Strategie Generation ohne Tabak unterstützen, was für ein Niveau von Engagement als die Stadt Lützeburg will es anzugehen, Bronze, Silber oder so Gold. An Englast kann die Schöfferrot Sozialkommission und auch die Jugendkommission beauftragen, den Beitritt zur Generation ohne Tabak zu analysieren und zu avisieren. Ich bin ganz gespannt und froh, ob antwortet. Merci. Merci, Herr Bauer. Merci, Madame Bürgermeister. Merci, Madame Brümmel. Erlaubt mir just am Anfang direkt aber ein kurz Remark zu machen, dass ich erstaunt bin, dass man heute die Frage gestellt kriegt für einen Vertreter von einer Partei, die für 2 oder 3 Jahre die Legalisierung vom Cannabis mitgestimmt hat. Ich fand das relativ hypokritisch, mir das aber egal, das ist aber eine andere Sache. Denn die erste Frage, die gestellt wird, ob wir informiert sind über die Möglichkeit für mitzumachen. Wir haben den 29. Januar des Jahres die Fondation Cancer empfangen, für einmal darüber zu gucken, wie auch überhaupt über die Zusammenarbeit von der Stadt Lützeburg mit der Fondation. Zu der zweiten Frage, ob wir eine Responsabilität haben an der Prävention. Natürlich haben wir wie allgemein eine Responsabilität, wie alle öffentliche Entitäten haben wir eine Responsabilität. Und wir sind natürlich
setzen wir all die Maßnahmen die wir vom Gesetz hier sowieso müssen machen. Und ich meine, dass die Lützeburger Regierung hier auch ein ganz rich Präventionsmaßnahmen hält. An der Hinsicht, dass das eine gute Politik, die da gemacht wird, auf nationalem Niveau, die auch da Zuständigkeit hat, weil Stadt Lützeburg hat da eigentlich keine Zuständigkeit. Das ist natürlich auch so, dass wir all die Gesetze applizieren, wo notamment als Mitarbeiterin und Mitarbeiter konzerniert sind. Das heißt, das ist natürlich bei uns auch verboten, an allen öffentlichen Räumen, an den Arbeitsräumen auch zu verhindern. Ich meine, das ist eine Sache, die natürlich selbstverständlich ist. Und dann hat eine Frage gestellt, ob wir disposiert sind, für den Jungen von der Stadt Lützeburg zu helfen, an einem Environnement sans Tabac abzuwischen. Die Stadt Lützeburg wird ungefähr nicht den heutigen Zertifikation oder wie nennen den gebraucht, für schon sind da ganz lange mit der Fondation Cancer zusammen zu schaffen, nämlich 1991. Haben wir für die erste Mal mit der Fondation Cancer zusammen auf der Place d'Armes, wie wir das alle Jahre hinter dem machen, eine Kampagne de Sensibilisation gemacht für die jungen, alle guten Schüler aus den Lyceen, aus der Stadt. Ich kommen da immer zusammen. Das sind, ich gebe so $1000 junge Schülerinnen und Schüler, die dann von ihrer Kampagne, wo sie sich als Defi setzen, für nicht zu filmen an ihren Schulen, wo sie das eigentlich bei uns mit der Stadt Lützeburg, mit unserem Service des Sport, die da auch aktiv darüber beteiligt sind, machen. Das heißt, wir haben nicht die heutige Kampagne gebraucht, für die Aktivitäten mit der Fondation Cancer zusammen, die eine fantastische Arbeit leisten, zu machen. Das ist auch so, dass ich auch schon Englisch kann, wenn ich ein Datum zurückfand, ist so, dass der 9. Juni 2026 alle gute Rendezvous gehen, dann auf der Place d'Armes, respektive hier im Knödler, für zusammen mit der Fondation Cancer gegen den Tabak eine Sensibilisation dort zu machen. Ich meine, das ist das, was wir als Stadt Lützeburg lange machen. Wir machen über das Service Prävention, haben wir auch die Journée de Sensibilisation über die Gesundheit, wo auch den Ansatz gegen den Tabak ein grosses Sujet ist und da doch immer dem Moment daran gemerkt, dass an der Semaine de Sensibilisation Santé et Sécurité, die auch als nächstes am November nächstes Jahr wird stattfinden, wie die auch das Jahr am November stattfinden wird, wo über eine ganze Woche oder mehr lang mal ganz viel Atelier machen, wo auch entre autres der Toten ein von den Sujets ist. Aufschließend dann zu Frau 5, ob wir am Moment envisagieren, dieses Label zu machen. Wie gesagt, ich meine, wir haben seit langen Jahren ein Engagement, ein konsequentes Engagement an der Seite von der Fondation Cancer, dass wir eigentlich als das nicht meinen, dass wir diesen spezifischen Label müssten holen, wir können als zu intervenieren. Und das ist eben in dem Moment auch froh. Froh Nummer 6, nämlich ob man so eine Kommission d'Action Sociale saisieren. Wenn wir das Label im Moment nicht froh, brauchen wir auch die Kommission Sociale nicht zu machen. Wir können aber gerne an der Action Sozialkommission darüber sprechen, was alles Stadt Lützeburg tun möchte. Ich so nicht. Vielmals merci. Merci auch, Herr Bauer. So, da kommen wir bei der nächsten Frage von dem Nachdenken von der Madame Brümmel über die Reglementation Accès Intervenant externe aux Écoles. Madame Brümmel. Wie kann wenig an die Schule gehen? Ja, ich wollte just groß genug haben, für nicht Club mussten uns tun. Merci dem Herrn Bauer für die Antwort, für die Runde. Ja, ich bin froh über die Interventionen von externen Leuten, Schulen, notamment eben von Politikerinnen, was ja auch auf nationalem Plan ein Thema zu sich scheint. Das bezieht sich allerdings auf die Stadt Lützeburg. Und insgesamt ordnet sich das an dem Thema von der politischen Bildung, der ja von klangem also auch schon am Fundamental eine Rolle spielen. Nur im Reglement, dass es dem Bürgermeister den all externen Interventionen, also von einer Person, die nicht Enseignant ist, akkordieren muss. Am Kader vom europäischen Projekt Lego League, an der eine Schulklasse von Boneweg teilgenommen hat, als die geringe Europadeputée Tilly Metz überparteiisch vom European Parliament Liaison Office Luxemburg ugefroht gehen. Sie soll der Klasse etwas über deren Schutz präsentieren. Hier ist das Intervention aber refusiert gehen. Bei anderen Gelegenheiten, zum Beispiel pädagogische Aktivitäten wie Bäumpflanzen, Workshops an der Garer Schule, bei Schulfesten etc., sind aber Politiker und Politikerinnen auch vom Schulverrat an der Grundschule präsent. Du hätte ich die folgenden Fragen. Kann der Schulverrat
uns für die Jahre 23, 24 und 25 so, wie viel Demanden es gibt für externe Interventionen, was für Schulen und Zyklen und so was für Themen oder Projekte. Was für Demanden goufen akkordiert, welche goufen da refusiert. Was sind Kriterien, die appliziert gehen, für einen Akkord zu gehen oder zu refusieren, also sind das Kriterien öffentlich. Gelten die nämlich Kriterien, egal ob es sich um eine Privatperson oder um eine politisch aktive Person handelt. Wenn ein Refus geschwart wird, wie wird das kommuniziert, dem Enseignant an der Person, wo die Intervention machen wollt. Gilt das Prozedur auch für die Leute aus dem Schöpferrot, war nicht, was wir dann Begründung. Und dann allgemein, wie sieht ihr die Education à la Citoyenneté an für politische Beteiligung an der Stadt Lützeburg? Ich meine, da wäre aber noch Verbesserungsbedarf, aber jo, was für Mesuren will da holen? Merci, Herr Scholschaffen. Merci, Herr Galles. Merci, Madame Bürgermeister, merci, Madame Brömmel, auch für die Frage. Geht um einen Fall, der schon mal lange zurückliegt. Ich habe mir dem und auch persönlich Zeit geholt, nach Madame Metzenke darüber zu schwätzen, noch für das zu erklären, noch für das es klar ist, dass es nicht persönlich gemeint ist. Dafür gehe ich davon aus, dass die vor allem auch um das Prinzip von der Sache geht, auf was für Prinzipien das wir hier basieren. Wenn ein Demand von Externen kommt, da gibt es eigentlich zwei mögliche Wege. Entweder können sie direkt bei uns an die Gemeinde oder sie geht bei der Direktion regional. An aller Basis ist es so, wenn von den zwei Nein seht, dann ist es Nein. Das heißt, insgesamt ist es ein physischer Approach, den wir machen, das einfach aus der Erfahrung heraus, dass oft Präsenz von externen Leuten, die an der Schule nicht bekannt sind, aber trotzdem auch irgendwo für Aufregung sorgen, weil ja auch nicht alle Member von der Schulkommunität an dem man kann informiert gehen darüber, also inklusiv Kanner, wen dann nur die Person du hast, mehr hatte Fall, wo dann irgendwie der Frohen am Raum stehen und das will ihn insgesamt dann eben vermeiden. An diesem konkreten Fall war die dort frohende Schäferrot gedrogen, die hatten sich also direkt bei Eis gemeldet und dort Schäferrot einfach sind wir von einem Prinzip ausgegangen, den wir nicht näher ins Öffentliche oder formalisiert, mit dem Prinzip einfach keine Parteien an der Schule. Das dann das Prinzip, an dem wir in dem Moment doch angewandt haben. Da kriegen wir natürlich auch ganz andere Aufrufe. Also ich kann nicht mehr feiern als Enseignement kein systematisch löscht über die Aufrufe, aus dem einfachen Grund, das geht es wahrscheinlich einerseits auch übersteigen vom Opfertieren, andererseits, also da war es so, dass eben noch ein ganz Reihe Aufrufe bei der Direktion regional landen, die sind natürlich dann mal das aufklären, aber für das man nicht an das System klammern, wo man dann längsariert, Schritt für sich zählt, gibt es keine systemische oder systematische Ablöschung. Ich kann nicht aber so, was für Fälle zum Beispiel gibt, das kann zum Beispiel sein, wenn Studenten von der Uni an eine Schule gehen für ihren Travail-Personal oder sonst irgendetwas. Das können Interventionen sein von Ergotherapeuten oder Psychomotricienen oder Psychomoticienen. Das können aber auch Kollaborationen sein mit externen Partnern, Elisabeth oder das Kannerhaus oder wie und so weiter und so fort. Das könnte Intervention für Professionelle sein, besonders wenn Zentren de Kompetenzen sind, wo man natürlich dann auch wissen, das wird ja dann auch am Lehrplan oder beziehungsweise am Bildungsplan vom Fundamental auf seinen Platz. Das können andere therapeutische Interventionen sein, das können kulturelle Sachen sein, das können andere Aktivitäten sein, zum Beispiel wenn Präventionsprogramme an der Schule sind, über Drogen, über Bisecure, wenn Police kennt, die ältere Schule oder auch andere Sensibilisierung für den Straßenverkehr und so weiter und so fort. Also das ist vielleicht Panoplie zu suchen von den Sachen, die möglich sind. Wir suchen immer ja, wenn wir merken, dass es gewünscht, gewollt und passend ist. Und dass es auch mit der Direktion regional dann in dem Moment kann aufgestimmt sein, dass es an das Programm passt. Sie sind die für eine Intervention während der Schulzeit handeln das allerletzte Wort tun. Aber wenn wir als Gemeinde als echt schon nie so tun, dann respektieren sie auch die Entscheidung von der Gemeinde. Das ist also das Prozedere, den noch erklärt, wofür das die heute konkrete Monat, die der Lohai genannt wird, dass die eben für dich beim Schäferrot gelandet waren und dann einfach den nähen du noch dann von der Direktion regional dann respektiert genoss. Dort nach Diana vorgestellt, wenn man da selber
mal auf die Plätze gehen. Da muss ich mich schon aber schauen, den Unterschieden, und das wirst du auch, Madame Brümmel. Wir sind als Schafferot oder auch wir als Gemengerot, da sind ja auch mit dran, die wird ja auch bei der als letzte Ouvertüre von der Spielplatz am Schulhof von der Escher Schule dabei. Da sind wir ja ein Genre in einer Enceinte, wo wir nicht hingehören von der Sache hier. Das heißt, wenn wir als Legislativ oder Exekutiv von der Gemeinde zu schicken, weil wir responsabel sind für das Ganze an dem Kader, wo als Responsabilitäten sind, dann dürfen wir natürlich hingehen, aber immer aufgespart mit der Direktion regional, wann es sich während der Schulzeiten aufspielt. Das heißt, wenn ich als Kannerchef, als Schulchef durch irgendeinen Grund muss an eine Schule gehen, was ich a priori nicht mehr mache, wenn eine Urgenz ist, an eine Schule muss gehen während der Schulzeit, da frohe ich Direktion regional um Erlaubnis. Aber wenn ich hingehe außerhalb von der Schulzeit, dann informiere ich aber trotzdem Direktion regional, dass ich das mache, so gut, wenn man das könnte machen, ohne die Information weiterzugehen, weil wir da ja lang an dem Kader sind, für den wir responsabel sind, nämlich die Organisation vom Schulauflauf und von der Infrastruktur. Die schlägst du und die froh von der politischer Bildung und auch von der Partizipation an der Stadt, das ist ein Froh, die mir ganz gut gefällt, weil du auch weißt, dass da mal ganz viel da ist am Schaffen oder auch ganz viel Herzen leid. Wir müssen just unterscheiden, dass das so eine Aktivität oder ein Angebot, was ja weit über die Präsenz oder die Intervention von Parteien herausgeht, das ja politisch am weitesten Sinn vom Wort. Und da kann ich zum Beispiel so, ob der Gare, der Projekt Megar mit der Up Foundation, den als sollen Grundlektionen mat op de Wege, wat man an den anderen Kartiken umsetzen, für das man Kanner an ihre Kartier méi abonne können, an dass sie sich an ihre Kartier méi doheimfüllen. Die politische Partizipation oder Citoyenität hat für mich eigentlich zwei Wollen. Einerseits eben Mattmache von der Kanner, dass man sie hier Meinung frohen bei all den Sachen, die sie betreffen. Andererseits aber auch die Wissensvermittlung. Und da haben wir uns ein bisschen so organisiert, durch zusammen mit meinen Kolleginnen und Kollegen aus dem Schafferot, dass man so ein bisschen eine Partizipationsketten aufbauen wollen, los am 3.2, also an unserem sogenannten 4. Schuljahr, also am Cycle 3.2, eine Aktivität, die wir schon als Pilotprojekt an der Gemeinde probiert haben, nämlich Hashtag Meng, wo Klassen an die Gemeinde kommen, die Gemeinde vorgestellt kriegen, das Funktionament von der Gemeinde, dann auch sich können ausdrücken über das, wie dann ihre Quartier lebt, was sie sich wünschen, und dann aber dann noch ein kleines Atelier haben am Zentrum für politische Bildung, wie sie hier ganz stark gesehen haben. Da hat man wirklich eine schöne Erfahrung bei dem Pilotprojekt auch mit der Madame Boyer-Meester zusammen. Und das wollen wir ausbauen, dass die Kanner die Gelegenheit kriegen, eben auch zu verstehen, dass sie eben Teil sind von einer Stadt, von einer größeren Gemeinde, aber dass ihre Quartier an der Gemeinde eben eine wichtige Rolle spielt. Und dann am Cycle 4.1, dass wir gucken, dass man Kanner-Konferenzen machen und da kann Quartiers reden, also Gelegenheiten, wo Kanner, da können noch viele Quartier hier Meinung so, und am Cycle 4.2 haben wir schon die Väter Dieu, wo wir auch mit den Kanner in Kontakt kommen, hin einen schönen Schlussmoment bitten, und hin noch Merci so für die Zeit, die sie an der Gemeinde Bayers waren, und noch invitieren, dass sie immer willkommen sind in unserer Gemeinde. Das wäre so eine Partizipationsketten, die wir von der Gemeinde hier anbieten, über das alles heraus, was das Ministerium über die Kuren an den Schulen anbietet. Voilà, ich hoffe, dass ich da komplett war. Ich meine, ich habe alles gesagt. Merci, Herr Galles. Und da kommen wir zu einer, ja. Der beschüßt eng nur vorstellen. Ich bin aber schon richtig, dass den Reglement, den ich zitieren an der Froh, dass den aber appliziert ist. Also ja. Die gilt aber schon. Die gilt, ja. Okay. Ganz klar. Voilà, merci vielmals. Dann kommen wir zu einer nächsten Frage von Herrn Bündner. Iwat Pisziklablen. Erstaunlich. Ja, vielmals merci, Herr Schaffen. Für den paar Modell vom Velo an der Stadt zu erheben, was ja Ziel aus dem Mobilitätsplan mengisch, dass das Allerwichtigste ist, dass ihn eine anständig, proper aufgetrennte Velosinfrastruktur schafft. Das ist einerseits auch gut für mehr Sicherheit für die Fußgänger zu kriegen, wo ja ganz oft Konflikte gehen. Trotzdem meine ich, dass es gut ist, auf den Plätzen, wo es sich aber prätiert, mit Farbe zu schaffen, also auch eine visuell bessere Trennung hinzukriegen, dass das nie eine wirklich bauliche Mesure ersetzen kann. Mobilitätsminister hat schon ein paar Mal
aber immer mehr deutlich gesagt, dass sie wirklich ein großen Fan ist von roten Velospisten und dass sie meint, dass sie das so oft wie möglich wirklich soll machen auf den Velosphäre und das wirklich schon eine ganz genereller Approche. An DP-ministerisch beruft sich auch auf eine repräsentative Umfrage, die am Jahr 2023 gemacht wurde, wo sie sieht, dass 71% von den Automobilisten und 80% von den Velosfahrern wirklich en faveur von einer generellen Approche sind, was das angeht. Und sie beruft sich dabei auch auf Länder wie Holland, die das ganz systematisch machen. Am Moment gibt es ein paar Beispiele an anderen Gemeinden, wo die Regierung das gemacht hat, das notamment zu Asch und auch Howald, wo sie länger Sektionen gemacht haben, wo sie einen roten Belag gemacht haben. An der Stadt muss ich sagen, dass man echt da, wie soll ich sagen, dass die Stadt echt da mit timid mit der roten Markierungen umgeht und dass sie das von allem durchmischt, wo wirklich da ganz, ganz gefährliche Plätze sind. Dafür wollte ich mal erlauben, den Schafferrot zu fragen, wie Sie zu dem stehen, was ministerisch gesagt hat, die gesagt hat, dass sie so oft wie möglich, also autant que possible, ein roten Revêtement von den Velos wer soll machen. Und ob die Stadt Lützeburg auch den Avis eben teilt, dass das schon Sicherheit verbessert, unter anderem auf den ganz gefährlichen Plätzen, aber nicht just auch auf alle guten den anderen Velosphären, notamment die nicht baulich getrennt sind, mit die auf der Straße sind. Und ich wollte eben wissen, ob es eine Analyse gibt an der Stadt, für zu gucken, wo in das machen kann. Wenn nee, für was nicht, aber ja, wie sieht der Kalender aus, für das zu machen, weil das du kurz-, mittel- und langfristig geplant. Und schön ist hier auch ein ganz drei Beispiele genannt, wo ich wirklich meine, dass das immens wichtig wäre, für zu machen, weil das gefährliche Plätze sind, wo ihr wirklich an Eisen an urgent mit roter Farbe könnt etwas verbessern. Das sind unter anderem alle guten die Straßen, wo der Velo am Contresens fährt, das zum Beispiel auf der Côte d'Aix an der Stadt, von der Theaterplatz arbeitet Richtung Grof, das ist an der Rue de la Fonderie, wo der Contresens geht, an der Adolf Fischer, sind für ein paar Beispiele zu nennen. Ein ganz gefährlich Platz, auch gerade was Fußgänger angeht, das die ganze Avenue de la Gare, wo so leicht andere Revêtement, dass wir die Fußgänger auch noch ein paar Cyklisten haben, aber ich gebe so von allen Fußgänger checken nicht, dass du ein Velospiste hast. Und das partikulièrement gefährlich auch bei dem Busarrêt, den es gibt, Richtung Gare, da an der Aller Avenue, aber auch zum Beispiel auf der Kreuzung mit der Rue Bourbon. Wenn ihr weiter durchfährt Richtung Stadt, kennt ihr alle Guten die gefährliche Platz, auch unter den Busarrêt, den es den Roosevelt gibt, respektive auch bei der Ambassade. Dasselbe gilt für die neue Avenue. Da gibt es auch Traversen, die gefährlich sind, von der auch guter Velosinfrastruktur, aber trotzdem, da wo die Velos wie Rue d'Ix, respektive Rue de la Grève, kreuzt oder auf der Garaplatz selber, wäre es gut, wenn ihr mehr deutlich auftrennen, wo Velos sind, für das einfach die Fußgänger Männer sich vorbringen und nicht auf der Velosphäre laufen. Ein anderer schwieriger Platz ist der an der Bonneweger Straße, notamment an der Rue de Bonnevoie, notamment bei der Rocadas, respektive auf der Rocadas bis bei Rotonden, respektive lanscht das Administrativgebäude von der Stadt Lützeburg. Ein anderer Punkt ist die Avenue Marie-Thérèse. Du wirst da denken, ein ganz schrotes Accident auf der Place de Bruxelles. Du könnt ihr ruhig auch nach mehr Farbe benutzen, für das mit deutlich zu machen, respektive da, wo die Velosphäre sich mit dem Trottoir ist. Genau, noch andere Beispiele, der Boulevard Patton, Rue des Aubépines, der Boulevard Pierre Dupont, das ist eine Straße, gerade wenn in den Gasprocher Bierge rupfährt, wo doch den Velo, wenn der Bierge rupträgt, nicht gerade die Stabilität wird, wie wenn er rupfährt, auch da gibt es sicherlich ein bisschen Farbe, das auch gut tun. Das ist just für ein paar Beispiele zu nennen, ich kenne die Lust noch lang weiterführen, also es gibt manchmal Reitplätze, wo das wirklich gut tun. Und dafür gebe ich mich freuen, darüber zu hören, ob da auch die nämliche Position hat, wie DP-Mobilitätsminister, die sieht, dass sie so viel wie möglich quasi generalisiert soll die Velosphäre rot zeichnen. Genau wie ich schon gesagt habe, meinetwegen muss es auch nicht rot sein, es kann auch grün sein wie in Frankreich und es kann auch blau sein. Die Hauptsache, es wird gemacht.
Ich profitieren dann aber auch einke davon, für euch zu frohen, wie es mit dem integrierten Mobilität Dus Konzept ausgeseit, was das Büro Gel gerade für die Stadt Lützeburg, ich gehe davon aus, schon fertig gemacht hat. Das war eigentlich vorgesehen für Juni 2025, laut dem Planning noch, mit dem das immer noch nicht publiziert. Dafür wollte ich frohen, als den fertig. Wie gëtt publizeiert a von allem wie gëtten dem Grand Publik disponibel gemacht, gëtten dat enger Integralität sowie de Mobilitätsschaffen uns doch versprochen. Mir werden wirklich drop an mir si bisssen verwundert, dass dat immer nach bislo net passeiert das. Vielmals merci. Merci, Herr Goldschmidt. Merci, Madame Boyer-Meester. Merci dem Herr Benoit für die Froh und auch merci, dass Sie sich so für den Velo ersetzt an kommen wir dann op speziell die frohe zurück de Markage ugeht den rote Markage aufredet. Schmengen weder als Politik von der Stadt Lützeburg an dat schon seit Jahren, dass man eben die Signalisation, die rote Signalisation oder die Markage, der rote Markage op denen Plätze machen, wo man estimieren, dass dat mehr zu Konflikten kennt feieren an wo also mir gefeierlich ist an dass es nicht weder für Jahre nach Haut als Position ist für eine Generalisation von der roter Farbe am urbanen Raum zu machen. Ich erkläre nicht auch für was erstens mal urbanen Raum rot von den Schloeng Avenue de la Liberté holen, die gif rot gemacht, muss noch ein bisschen gucken par rapport zu den Gebäudelichkeiten, zum PAG-Wert, wo was an engem Kader Modosin eng Zweetzer ass. Wir wollen nicht die Rotfarbe an dem Sinn banalisieren, weil over das so, dass den Autos vor steht, Rotfarbe als passen lo op. De Minister den hauptsächlich am nicht urbanen Raum tätig ist. Du hast ja den einer Sache von den Tischen urbane Räumen erwähnt, dass du seht, du willst man die Rotfarbe ersetzen. Das heißt, du willst mir schon ganz klar eine Trennung machen, dass man die Rotfarbe echt nicht mehr auf den Plätzen machen wollen, wo es mir gefährlich ist. Das heißt aber nicht, und da sind wir bei euch, ob ich nicht einfach, ich muss Gedanken machen, für auf den anderen Plätzen, da wo wir Velosinfrastruktur haben, für die auch mit enger, für die auch farblich zu demarkieren, nicht nur für die Autosfahrer, auch für die Fußgänger, dass man da weiß, wo man sich kann bewegen, wo der Velo Priorität hat. Und dafür haben wir auch am Chefrat décidéiert auch op Rekommandation hier von dem internationale Büro, wo der du genannt hat, den als gesot huet, op keinen Fall am urbanen Raum überall rot zu machen, nimmen op den gefährlichen Plätzen. Und wir haben da geguckt, was machen sie, da wo das Büro hier könnt, das zu Kopenhagen. Und da haben sie ein Flottfarbe geholt und da benutzen sie die Blaufarbe zu Kopenhagen. Das ist wirklich Zufall. Und wir wollten aus dem dann effektiv bei den jeweiligen neubaulichen Mesuren kommen, die Blaufarbe überall applizieren, aber auch an der Avenue de la Gare, solange du zumindest kein neues Infrastrukturprojekt ist, dass wir da aber auch gucken, für die Blaufarbe hinzukriegen, für das Leute gesehen, wo ist da Platz für die Velo, aber wo nicht, weil das eben do viel mehr konfliktuell ist, das nicht mit dem Auto, sondern mit dem Fußgänger. Du hast auch ein paar Beispiele gesagt, wo laut erstes die Rotfarbe gut verdrohen oder vielleicht sogar imposieren. Da wollte ich auf die verschiedenen Rekommendationen oder Propositionen Antworten geben. Die Straßen, wo à sens unique sind, respektive wo à Contresens gefahren ist, da können wir nicht à Contresens eng Farbe dran machen, weil das sind erstens ja nicht mehr, das sind ja Situationen mixten. Und dafür können wir da nicht eng Farbe machen, und da respektieren wir auch ganz klar direktiv ministerielle, was da erlaubt ist und was nicht erlaubt ist. Dann haben wir
nach Rue de Bonnevoie oder de Boulevard Patton, dat sie getrennten Velosinfrastrukturen, wo man sech net gesi, weil sie getrennt sind, dass man do sollen rot markéiere, weil du auch net die geforen Situation hast. Wat Beispiel gi wat Rue des Aubépines geht oder de Boulevard Pierre Dupont oder d'Escher Stroos stand hauten sind dat voies suggestiven an du kann man net op enger voie suggestiv se rot machen Kitter sech verstehen de Punkt wo der so mit voies suggestiv as die gemëcht benutzt get wo den Auto kann drop fuhren a wann der du dann eng rot Färfgift drop machen dann bringt dat fährt dat méi zu Konfusion wie zu soseppes. An dann zum der Avenue Maritaires, da hummer ja op der Hauptkreizung fir beim Boulevard Real, da hummer ja die Rotfärbe appliziert. Und du meinst dann Breck fir op de Mobilité 12-Konzept. Dat sind do pur Wolle, in der den das Rapport und dem nach geschafft wird, an der Dernner sind konkrete Mesuren, die am Chefrot präsentiert, die sind an die man am Januar wetten an enger Kommission präsentieren. Und du wetten auch op den engen oder den andere Plätze, wo der Lohai rekommandéiert hun mat Sicherheit gut an gut Ameliorationen fir den Velo gemerk gin. Ech gin du heimima der méi wot, dats man gucken fir 1. Januar ein Datum zu fannen, dass du Mobilitätskommission zu summe können fir all die Itinerären, wo man festgelöscht hun, fir déi präsentéieren ze kommen. A parallel dazu as auch schon de Servicezirkulation am Gange mat den andere Service von der Gemeinde Lettzeburg zu gucken, fir do Planning opzustellen, fir so schnell wie möglich Stänge oder die anderen Mesuren nächstes Jahr schon umzusetzen. So nicht merci für da war noch wichtige Punkt, aber so dat hat schon bald vergis ne. Schuldig aber so in Sicherheit. Natürlich als Sicherheit ist extrem wichtig. Soll woch net drüber kommen, wie wann als Staat net sicher wär fir de Velo. Wir wissen, dass es Ameliorationen zu machen sind. Wir stellen woch fest, dass de Velo immer méi benutzt wird, vielleicht nicht am Wand, mehr aber sobald freier können. Und ich will aber auch darauf aufmerksam machen, noch von oft von anderen Städten geschwärzt wird. So weit ich weiß, sind die letzten 18 Monate, dass keine tätlichen Accidenten und hoffen, dass das nach Jahren so weitergeht, soll nicht als Ziel sein, nicht mehr mit tätlichen Accidenten zu vergleichen. Aber oft wird immer gesagt, am Ausland, du geht so viel gemacht, weil du geht kein Accident. Wir haben an einem Pulver, oder ich kenne einen Nummer, dann weiß man, am Pulver so zu Helsinki geht dann gesagt, wir haben an der Stadt Lettzeburg auch, wir haben kein Todesschen, und natürlich hofft man, dass das Jahren noch so weitergeht. Und werden alles dafür machen, für die Infrastruktur auch an den nächsten Jahren an ihrem Sinne zu verbessern. So nicht merci. Herr Benoit, ja, wirklich. Nee, ich weiß, mit den Herrn Goldschmidt hat auf die Frage nicht geantwortet. Dafür erlauben ich muss nach einer Not zu stellen. Für das will ich vielmals merci sagen, weil du gehst ja dann das Changement und das fand ich gut. Und auch Herr Goldschmidt hat annonciert, dass weiter Verbesserungen kommen. Also das können wir nicht mehr begrüßen. Und ihr wisst, die hat als Unterstützung dafür. Ich wollte dann zurückkommen auf die Tüte Gel. Ja. Den Herr Goldschmidt hat man nicht auf meine Frage. Die Antwort nicht nach ein Kehr. Mir hat gefragt, ob sie fertig ist. Von der Chefrot effektiv geguckt wird und darüber diskutiert wird. Da wird man so an ihrer Integralität veröffentlicht, wie zum Beispiel die Tüte Gel, die gemacht wird für die ganze Kirchspiel. Herr Benoit, dir wird gesehen, wie eine Konklusion immer daraus ziehen. Und den Herr Goldschmidt hat doch schon gesagt. So, merci, du wirst nach x-mal Gelegenheit kriegen, darüber zu schwätzen. So, dann noch eine letzte Frage für heute, die von der Madame Müller über das Sport pour tous. Madame Müller. Merci, Madame Bürgermeister, für das Wort. Den Service Sport pour tous ist ein formidables Service, den Stadt Lettzeburg seine Bürger Jungen, Männer Jungen zur Verfügung stellt und auch sogar andere Bürger aus anderen Gemengen. Seit einer gut 10 Jahren ist als Stadt demografisch so stark, so dass der Demand bei denen über 200 Kuren mitzumachen immer mehr groß wird. Für das Politik nach weiter am Sinn von nachhaltiger Entwicklung von der Gesundheit von all den Mitbürgern, egal wie alt und wie gebrechlich sie bestehen bleiben, stellen wir verschiedene Schwierigkeiten fest. Das gerade auf dem Niveau von den Ausschreibungen, wo es anfängt, schwierig zu gehen.
Den informatische System, den H4 gebraucht wird, schenkt vereelt zu sein, dass es auch dem exzellente Personal, das schafft, es schwer mischt, an einem raisonablen Zeitrahmen Antworten auf Inskriptionen, Payamenter etc. zu gehen. Monitoren, die angeschrieben Leute, an die sich nach wollen ausschreiben wussten, nach nicht Ende vom Oktober, und das war dem Moment, wie ich froh gestaltet habe, wie viele Leute da wirklich angeschrieben waren, respektiv autorisiert waren, um den Kuren teilzuholen. Dadurch das Sicherheitsreglement vorgesehen, dass wenn es begrenzte Kapazitäten für verschiedene Sportinfrastrukturen, Turnhallen, Multifunktionssporthallen müssen angehalten gehen, also für alle Beteiligten wichtig zu wissen, ob die Inskriptionen dann definitiv sind. Des Weiteren ist das auch wichtig bei spezifischen Kuren, surtout bei Wassersportarten, die ja auch am Kader von Sportportus angeboten werden. Weil letzten Ende Oktober, zu dem Zeitpunkt, wie ich vorgeschrieben habe, noch nicht fertig waren, viele Leute haben ihren Inskriptionsstatus nicht kannt und haben so nach gar nicht konnten und die Kuren teilholen. Das tut natürlich mitgebracht, dass viele Demandeure frustriert waren. Und die Personen hatten ja aber für die ganze Saison bezahlt und nicht nur für einen Teil von der Saison. Für das enorm wichtige Aktivitäten, auch im Niveau vom sozialen Zusammenleben an der Stadt, stellen sich für uns sehr wichtige Fragen. Als der Chefrat informiert über die informatischen Probleme, die der Service des Sports hat, die ja auch der Sport Portus geriert. Zweitens gesagt, Stadt Lützeburg 4 einen neuen informatischen UT anzusetzen, für die Informationen über Darschreibungen mehr schnell und die Betroffenen herauszugehen. Wie gesehen Hautprozeduren zur Ausschreibung für Diskuren aus? Wie können Demandeuren hier Paiement vorholen? Und ich bin gleich froh, wie kontrolliert Darschreibungen an den verschiedenen Kuren? So nicht, merci. Merci, Madame Weissel. Ja, merci, Madame Burgmeister, merci, Madame Müller, für die interessante Frage. Also das Folgendes, seit Jahren weiß der Chefrat, dass also ganze Sektor Service Sport pour tous, die vom Service des Sports geriert wird, immer mehr Zulauf kriegt. Wir haben über 160 verschiedene Kuren, Indoor und Outdoor, die wissen wir 190 Clip, von denen was Monitoren uns auch helfen. Die wissen wir, selber gesagt, wir haben übervoll Infrastrukturen, die von Sonntag bis Sonntag, von morgens 6 bis abends 23 Uhr zu 90% voll sind. Also hat der Service des Sports die große Herausforderung und es immer mehr schwierig für alle Anschreibdemanden favorabel zu akquirieren. Das ist aber so, dass schon 2023 der Service des Sports und Chefrat Druck getrunken, dass gesagt, wir mussten das System ändern. Neue Reglement Taxi über Tarifikation, ein neues System, das etwa der gefragt hat, neue UT-Informatik. Wir haben einen langjährigen Partner, das ist das Entreprise-System, die hilft immer dem Service des Sports und die haben nur die nötigen Adaptationen gemacht mit einer neuen App und einem neuen Reglement Tax, die dieses Jahr für die en vigueur kommen. Die wisst, im Prinzip fangen die Kuren immer den 1. Oktober an. Du hast das angelaufen, alles sind direkt die Woche danach, wie ich selber am Sport Portus aktiv sind, informiert gehen, dass durch die neue UT-Informatik, die Retarden generiert, weil du müssen administrativ und informatisch Adaptationen gemerkt haben, dafür ist es mir losgegangen. Und notamment sind Rechnungen mich später rausgegangen. Da kann man auch ein anderes System. Wir haben immer das Service des Sportrechnungen rausgeschickt. Und nur ist das aber so, was nennt er ja den hat gemeckert oder eine flagrante Remarque gemacht, das dürfte man nicht, das haben wir zwar schon seit 30 Jahren so gemacht, und nur ist es von dem Service des Sports, als es an das Reset verlöscht geht, und die Reset wird extrem viel erwischt, die müssen dann die ganzen Dinge von Tausenden von Demanden matcherieren, und das ist ein zusätzliches Schurt.
Also das ist so. Die IT-Informatik gibt nimmen Ausschreibungen neuerdings über entweder Internet von der Stadt Lützeburg oder den MyGuichet, den offiziellen Site. Exception, Senioren, die können nach über Papaya-Version keine Formulär geschickt. Senioren können über Papaya sich nach ausschreiben. Dann machen wir das System so. Ihr wisst, dass man immer, wenn man immer so viel Druck haben für die Demanten haben, und dass immer die Demanten aus Stadt Lützeburg spielt, dass der Eisensektor sollen vorkommen, dafür gehen den 8. September Briefen raus und alle guten Staaten, die schon das Jahr für drun an den Kuren angeschrieben waren. Die Woche noch, 17. September, gehen Kuren raus und all die 24, 25 angeschrieben waren, von der Gemeinde rundherum. Und dann, den 24. September, sind Briefen rausgegangen und alle gut, die interessiert waren an Sport pour tous. Und dann, wie gesagt, geht ganz strikt gefahren. Die Monate kommen ran, sie gehen encodiert, wenn sie komplett sind, weil so fehlen dann noch nach Donnerien, dann gehen sie encodiert, und sobald wenn sie fertig sind, gehen die Attribution von den Kuren gemacht, jeden oder den Disponibilitäten von allen guten den 160 Kuren an den Demanten, die dann noch rankommen. Und das geht am strikten Respekt von der Ausschreibung. Das heißt, den Datum und sogar die Stunde geht geguckt, weil der muss so viele Demanten rankommen, und geht ganz strikt da rein. Get net geguckt, ob schon irgendwie früheren am Kur wird, get auch nicht geguckt, nur dem Gesundheitszustand, weil das uns sich nicht etwas, was wir können konsiderieren. Wir gucken just, wie die Leute angeschrieben sind, am Höhe auch spezifisch Kuren. Viele Leute, die Gesundheitsprobleme haben, die dann an öfters oder meistens Platz, sind immer die generell, die voll sind, dann habt sich alles, was fehlt, als 4 Piscinen an den Aquagym, da muss man geschwind nicht, ob man, für das man sie in der Werke. Das geht ganz strikt gehandelt. All Woche gehen die Listen überguckt. Als Monitoren, als Trainerin, weil wir eine Co-Trainerin von den Clip, die helfen uns, weil man sonst überhaupt nicht noch kommen, die 160 Kuren zu machen. An der Piscinen, zum Beispiel Bohnenweg Badanstalt, geht an der Entree von der Käse, geht Lichter kontrolliert, an der Kuren selber, wenn in du hast, geht Präsenzlicht gefeiert, und dann geht gesagt, dass du oder das nicht. Geht allwoch also kontrolliert, wann irgendein sich aufmeldet, das ist ein anderes Problem. Das heißt, wenn ein Platz frei kennt, da kriegt den nächsten auf der Liste direkt ein Kurier, also ein elektronischer Brief oder ein Kurier, wenn es Senioren sind. Geht gesagt, hey, da ist ein Platz frei für euch, ihr könnt kommen. Also das ist extrem diszipliniert und ganz strikt gehandelt. Ich meine, schon nur ein paar Fragen von ihren Not zusammengeholt, für auch zu wissen, wie die Kontrolle gemacht wird, das alles ganz strikt wird kontrolliert am Service des Sports, Finanzen geht kontrolliert mit voller Transparenz von der Reset, an der Kur wird kontrolliert von den Monitoren, von den Trainerinnen, von den Schwammmeistern, für das wirklich Ordnung ist. Wir haben effektiv so einen Druck das Jahr gehabt, dass bestimmte Leute kein Platz im Moment leider kruten. Sie sind natürlich auf der Warteliste, weil die Warteliste hat also auch an alle Kuren, an alle Trainer, an alle Monitoren, doch die Warteliste, das sieht frei weiß, wenn irgendwie etwas freikommt, dass es eine Möglichkeit gibt. Und dafür gebe ich wirklich später, und das auch leid, verschiedene Leute, die man nicht konnten rakuren, die wussten, wir verbessern andauernd die Infrastrukturen, wir sind am Gang zu planen Halle, wir wissen, wir müssen Piscine beikriegen, weil die Stadt als wieder richtig gesagt hat, so gewusst, und der Sport ist extrem wichtig, aber wir machen, was wir können, wir haben als Infrastrukturen, die sind im Moment eben an dem Zustand, dass sie eben voll sind, und dafür machen wir alles Mögliche, für das wir da kriegen, für die Gesundheit von den Leuten an den Sport pour tous, als wirklich ein Victim praktisch von seinem eigenen Succès, und wir schaffen wirklich andauernd tun, für das Bestmögliche zu machen, für die besten Opfer von der Stadt zu machen. Merci. Merci auch. So, lo kommen wir auf den nächsten Punkt von unserem Ordre du jour, Zirkulation, sind dort so frohen. Herr Bock, ja. Und Herr Boissante, ja. Ja, vielmals merci für das Wort. Ich wollte 2 Punkte abwerfen, die ich den Mobilitätssprecher wollte aufmerksam machen. Wenn die doch für schon gesagt, effektiv Velos, sind wir mehr Velo in NRW. An der Antwort und den Herr Benno hat letzte Gemengerot gesagt, dass zu den Velosboxen, dass da kein Demand für mehr Velosboxen, wenn nach Plätze wären, da wollte ich darauf aufmerksam machen, dass zu Bohnenweg keine Plätze mehr sind.
an der Wëllosbox wat en viel normal ass, du sinn immens viel Häuser ohne Garagen, also dat er datläch net genug guckt, ob du net méi Plaze kann zur Verfügung stellen. An den zweiten Punkt, dass et Wëllospist op der maritäre Richtung Staat, weil du gët keng Markéierung op der Wëllospist töcht Fußgänger an Wëllosfuer, dat er dat genug guckt, fir du méi klar zu weise wen ass wo. Merci. Merci, Herr Boissante. Wie üblich mir enthalten als hier die verschiedenen Artikel von der Zirkulation, wo den Fußgänger kein Achse mit Krit und Chantier an die Verschiedenen sich schon per E-Mail geschickt gehen. Merci. Merci, Herr Goldschmidt. Merci, Herr Bürgermeister. Merci für Fragen. Ganz kurz. Wir holen das mit. Und wir gucken das auch mit der Maritäre. Wir werden gesehen am Januar bei den nächsten Propositionen, werden wir da machen. Merci vielmals. So, da stellen ich für die Maßnahmen zum Wort, wo die sozialistische Fraktion sich enthält. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Merci. Und an all die anderen. Wen ist dafür? Merci. Tipptopp. L'unanimité. Dann kommen wir zum Punkt 6 von unserem Ordre du jour, die Konventionen. Da machen wir es wie immer. Wer will zu wer schwätzen? Herr Philippa, Nummer? 10, 11, 12. 10, 11, 12, ja. 17 und 18, wann schrift. Madame Camarda, wie viel? 17 und 18. Orchestre Chambre Luxembourg und Kulturpass. Ja, ja. Ja, Madame Cap. 18. Madame Brümmel. 17 Mannschrift. Madame Milchen. Und Madame Gasch. 8 Wandschrift. 8. So. Das Käfer darf man nicht vergessen. Sie, Madame, mit all den anderen, d'accord? Ja. Ja, merci vielmals. So, da fängt man da rein an. Madame Gasch, mit der Nummer 8. Ja, merci. Heute geht es um die zwei Häuser am Wald der Hamburgstadt abgekauft. Und wir hatten ja dort Frau vom Herrn Benno am letzten Gemeinderat, wo, wenn ich mich richtig erinnere, gesagt habe, dass das Häuser aufgerappt gehen und dass da nicht Angst soll da hinkommen. Dafür bin ich froh, weil hier steht Limitation des risques d'inondation et mise en place d'une rétention d'eau. Da wäre ich froh, als du etwas geplant für die Retention d'eau oder schwätzen wir einfach von einer natürlichen Retention d'eau, ob da mal da etwas mehr dazu sagen. Merci. Aber da waren ja ein anderen, das hatte ich gleich erklärt, ich weiß nicht, ob da war, aber da war ja ein anderen Bassin de Retention in à l'air libre geplant, handeltem der größere, wie soll ich sagen, Hall von dem Herrn Schockmel. Die wir so gut mit denen Wasser, was in dem Moment hier raufkommt, wir werden nicht durchgehen, und da wird Wasser der Lange gelaufen, und da war ja dann die Administration de l'eau an Pensée Chaussee nicht eins, ob die Nähe war d'accord, an den anderen nicht, dafür ist die nicht gebaut gehen. So, lo, wenn die zwei Häuser aufgerappt gehen, dann ist die Situation ein ganz andere. Da braucht den, auf jeden Fall, der tut sich ja nicht gemerkt, weil den hat nicht mehr Sinn, wenn er hat eben dem Herr Schockmel sein Atelier käme. Aber lo guckt dann eben, lo gucken als Verwaltung von der Kanalisation zusammen mit Pensée Chaussee an Administration de l'eau, wird dann lo die bessere Lesung wird. Wissen, dass wenn die Häuser fort sind, den Terrain und sich schon bald einen natürlichen Bassin de Retention, weil geht die eine Seite rauf und da geht die andere Seite ein bisschen rauf. Aber das geht lo ganz neu geguckt. An Tabsaras mir hun die zwei Häuser. An die zwei Häuser gehen noch aufgehabt. Ja. So, kann ich dann die Nummer 8 zum Wort stellen? Merci, dass die Frage gestellt hat. Wen hast du dafür? Also in der Gegend? Nein, merci. Dann die nächste, als dann die Nummer 10, Herr Philippe. Merci, Madame Bürgermeister. Ich wollte zu den Konventionen 10, 11 und 12 schwätzen. Bei diesen 3 Konventionen kauft die Stadt Lützeburg insgesamt 3,27 Hektar von unterschiedlichen Proprietären für den fairen Preis von 2.063.622 Euro. Diese Akquisition mischt sich am Kader vom Bau vom Centre de Remisage et de Maintenance vom Tram
op der Kloster. Ich begräße nicht, dass diesen Projekt weiter könnt schon aber paar Fragen dazu, die ich auch nicht am Rapport von der Kommission konnte Antwort fanden. Als mit diesen Akquisitionen den Ascher für sämtlichen Terrain für den Bau von dem Tramschab aufgeschlossen oder fehlen danach Parzellen als Stadt Lützeburg den exklusive Proprietär vom Gesamtareal, wann es se alle Guten zu Summe sind oder bringen du auch den Staat oder Luxtram Einzelparzellen mit, bleiben das Terrain, die Stadt käft, Proprietät von der Stadt allein oder verlohnt oder verkauft sie und Luxtram. Für was wird die Stadt Lützeburg diese Akquisition überholt an nicht der Staat oder Luxtram selber? Merci. Merci, Herr Goldschmidt. Merci, Herr Bürgermeister. Merci, Herr Philippa, für die Frage über die Terrain, wo den CRM soll hinkommen. Das ist auch ganz klar, dass zwischen dem Staat und der Gemeinde immer, wo Kontakte, wo wir Kontakte schon haben, und hier wird immer noch klar, wir haben den CRM Kirchbirch, den hat der Staat zur Verfügung gestellt, der Fonds hier. Und hier haben wir gesagt, wir geben uns kümmern, für die Terrain alle gut zu kriegen. Und wir sind bald ganz durch, vielleicht noch ein kleines Stück. Wir sind aber schon alle gut, und den Leuten, die diese Terrain schon verkaufen. Vielmals merci, das an der Republik, und das ist hauptsächlich ganz wichtig, für das mochte schnellen Tram an der Süde kriegen und noch dann Leidling noch besser mit angebunden kriegen, wo auch viele Leute schaffen. So nicht merci. Merci, kann ich dann also die drei zum Wort stellen, wen aus der Firma, wen aus der Gegend, wen enthält sich, Unanimität. Da kommen wir bei Nummer 17, Madame Camarda. Merci für das Wort. Ich wollte halt kurz darauf hinweisen, du hast ein kleines Changement also am ancien Text mit den verschiedenen Artikeln, was den OCL-Orchester angeht. Mir wollte ich darauf hinweisen, dass das 4 im Stadt Lützeburg immer im Pferde springt mit ganz flotten Orchestern, ob das mit dem OPL, mit dem OCL oder mit all den verschiedenen Organisationen immer als Stadt zum Leben bringt und dass man immer im Pferde springen, auch die Kultur überall hinzubringen, den Orchestern die Möglichkeit zu gehen, am großen Theater zu spielen, an einer Cinemathek oder an der soi-disant neue Cinemathek im Kapuzinertheater hinbringen. Und ich fand das wichtig, dass wir es immer im Readaptieren und den Leuten eine Möglichkeit geben, an ihnen eben auch so zur Verfügung, als Disponibilitäten zur Verfügung stellen und auch Dosi für sie. Das ist nämlich immens wichtig und dafür so ein Merci. Und ich wollte par contre kurz auf den Punkt 18 kommen. Nein, da kommen wir recht. Ja. Für die 17 und da ist die 19. Sind der Nacht, die auf 17 schwätzen. Nein. Den Herr Robert Philippa, das war eine andere Situation. Okay. So, also, zum 17. als Nacht Madame Brümmel, ja. Ja, vielmals merci. Ich fand das auch eine interessante Konvention. Stadt ist schon 2022 Partner an finanziert, ein Teil vom Programm an Ebenslo für 25, drohen mal 325.000 €, was fand ich ein solides Budget aus. Weil wir ja nicht den einzigen Bayer de Fonds sind für den OCL. Und gleichzeitig, Madame Kamada hat das schon genannt, dass auch ein Mise à jour von der Konvention kommt. Du hattest nicht so viele Informationen am Rapport von dazu. Dafür wollte ich ganz gerne wissen, ob es sich wirklich just um eine Anpassung handelt, die zu einer mehr efficacer und transparenter Kontabilität feiert, oder ob du Dispositionen ändern, die auch die Art weiß, wie Gemeng matt schwätzen kann, für das Programm zurückzubehalten, zu scheiert sind. Das wir eng froh. Und dann hatte ich mir aber nur noch mehr gemacht, für kurz an den Dossier zu gucken. Und da sind Rapporten auch vom OCL dran. Und das fand ich ganz interessant zu lesen, weil an der Zielsetzung von der Konvention geht eben auch die Sensibilisierung von Kanner und Junker angeschwart, für ihnen eben die klassische Musik, auch wenn sie schon modern ist, aber Minot zu bringen. Und da war als erste Projekt 2023 eine Residenz d'Artiste an der International School Luxemburg realisiert. Bon, das ist mir natürlich ein bisschen vorgestellt, muss das da eine andere Show sehen wie Eisschulen. Mit 2024 haben wir dann aber schon 9 Klassen aus dem Fundamental aus der Gemeinde Lützeburg dabei, die dann mit dem OCL zusammen schaffen. Das ist die Schlechter-Schule an Gaston Dietrich und Bel Air. Und dann ging ich mir einfach, weil die Klasse gerade riefer ist, erlaube ich mir aber dann den Wunsch zu äußern,
dass man auch sollte gucken, dass gerade die Schulen oder Foyeren, die ja mehr populäre Quartieren sind, dass die aber auch den Kontakt mit dem OCL kriegen, weil ich behaupte mal einfach, das kann er von Bel Air, kann er aus der Demi schlechter, vielleicht schon, aber nicht einen Kontakt haben mit der Art von Musik, mit der Art von Kultur, wie vielleicht aus den mehr populären Quartieren. Und vielleicht noch ein Remark auf den nächsten Thema, nämlich die vom Kulturpass, wo auch nimmt geht an ihrem Rapport. Auch da kann ich mir vorstellen, dass den OCL, geht um den OCL, dass den OCL an seiner Zielsetzung, die sie am Rapport hier auch schreiben, nach einem mehr aktiv Rolle spielen für Mediateur zu sein, für die Leute, die den Kulturpass kreieren. Das war alles, was ich dazu zu sagen. Wir drohen die Konvention natürlich mit. Merci. Merci. Ich bin froh, die positiv Remarken dazu zu hören. Wir delen die auch. Ich meine, wer dann der Neue, ich meine, das auch von hinten ausgegangen, für das mehr präzise, weil sie auch nach einer so Konventionen haben. An uns, wir haben wir können also froh, on peut prendre connaissance et se faire présenter toutes les pièces qu'elle juge indispensables dans l'intérêt de la vérification des dispositions de la présente Convention. Das eben noch viel zu gucken, dass wirklich die Suchen, die wir hingehen, dass die eben noch richtig angewendet gehen. Wir haben keine Ursache zu glauben, dass das nicht so ist, aber es steht einmal auf jeden Fall klar dran. Was ähnlich ist als zum Beispiel Heimat hinnen, wie par rapport zum Beispiel mit dem OPL, dass das nicht am Voraus gesagt wird, an dir musst. Dir musst das machen, an dir musst das machen, an dir musst das machen. Wir haben das sogar Martine geschwärzt. Und sie sind auch ganz dankbar dafür, weil das ist ja einfach ein Orchester, den auch besteht aus Leuten, mit ganz vielen Leuten, die nicht, also ein Ensemble, den besteht aus ganz vielen Leuten, die nicht hier wohnen. Die also mehr sporadisch zusammenkommen, und das ist schwer für sie, ich so das, was sie uns gesagt haben, das schwer unbedingt für am Voraus zu sagen, wie nie genau sieht nächstes Jahr am September oder am Oktober oder am August, wo mit wem den Orchester zu machen. Dafür wird man aber bis nie konnten uns irgendwie beschweren, dass nie konnte fährten, da wir das ging nicht richtig angewendet gehen, wo man die Libertät und sich auch gelos, während wir aber als Möglichkeit gehen, à tout moment können zu kontrollieren, dass die Suchen, diese kriegen, eben noch richtig angewendet sind. Am der not für Culture All, ja, das können wir gerne gucken. Sie stehen nicht hier auf der Liste. Sie wir kommen da bei Mulch. Wir kommen da bei Mulch dazu. So, das ist also Lot 17. Yes. Ja. Dann aber just froh, also mehr Hunjolo und Subsid von oder eine Unterstützung von 325.000, das ist aber ja nicht alles selber. Das heißt, sie rechnen. Na eben. Wie machen wir das da budgetär? Das heißt, so ein Gamm von oder gehen wir als ein Limit oder wie geriert das dann? Wir gehen das eben aufgrund von eben dem, was Sie als frohen, wo wir gesehen dass das übrig ist. Also wir können hingehen, das mal auf den Weg gehen, was ihr just gesagt habt, von den verschiedenen Quartieren gucken, dass es dann, wie soll ich sagen, eine breit gefächerte Offerte eben an den Quartier gibt, können wir hingehen so. Also ich meine, wir schaffen Heimatinen noch am Anfang, so wie ich mal Kulturpolitik vorstellen, ne? Dass es nicht von Oberhof gesagt wird, wer was muss machen, aber dass Kreativität von denen könnt, die kreativ eben noch sind. Und nicht die von Oberhof administrieren. Mehr allgemein, den allgemeinen Weg, den sie gehen, fanden wir nicht alle Guren ganz richtig, sonst hätten wir ja auch nicht die Zustimmung. So, ich ging da froh, ob da mit denen 325.000 an etwas Euro Afro-Sterne sind. Wen hast du mal da verstanden? Wen hast du ging, wen nicht hält sich? So, und da kommen wir bei den U18. Madame Camarden. Vielen merci für das Wort. Pardon, dass ich da schon losgegangen bin. Ich fand, der Kulturpass als etwas ganz Wichtiges. Als Erfahrung von Kunstschaffenden oder auch auf verschiedene CAen zu sehen am ganzen Land. Also wenn man den Kulturpass etwas, was nicht immer richtig promoviert wird.
Ich kann andere Großhäuser, die dann wirklich froh sind, wenn sie 1 oder 2 Kulturpastikeien am Abend ausgehen und nimmer nicht mehr. Es ist die froh zu sehen, dass wir als Stadt Lützeburg schon eine gewisse Ouverture dazu haben und dass wir uns readaptieren. Und ich gesehen auch, sachant, dass der Konservatoire ganz viel Kulturpersonal am Abend immer zur Verfügung hat und dass die nicht ausgenutzt sind, sind sie bei materiellen Ziffern zurückgegangen. Aber das ist aber wichtig als Stadt Lützeburg, wo wir immer so eine Kultur als da für die Leute zusammenzubringen. Kultur soll für jeden da sein. Stellen ich mal heute auf verschiedene Fragen. Wie geht es mit der Publizität vom Kulturpass? Wie viel Mal aus der Kulturpass an den Zeitungen, wie viel Mal weisen wir, dass wir so etwas haben? Ich fand es nämlich wichtig, dass eben gerade die Familien, die nicht an den Theater gehen oder die nicht wissen oder vielleicht einfach zu scheu sind, dass sie wissen, dass der Kulturpass passt da aus und dass sie vielleicht auch andere Publizitäten möchten, wie just nehmen an einem City-Markt, dass sie vielleicht auch an den Foyer Scolaire Älteren ausschwätzt, dass sie einfach diesen Kulturpass offen möchten, weil mehr das wichtig, dass ein Kanner überall hinkommen. Und ich fand, dass der Kulturpass noch immer als Kunstschaffenden, es sind nur in einem anderen CA, aber wisst ihr, was ich geschenkt tun, ein Kulturpass. Es ist auch so, Gipfelrennen an dem CA, da sitzt, wo der Kulturpass geschenkt kriegt, und das nicht für uns, das eigentlich für die Leute, die sich nicht können leisten. Und dann, also ich fand die Statistiken, die musste man einfach kriegen, musste man gesehen, muss man auch können auswerten und auch gucken, dass auch schöner bei Oper zu gehen. Und die Leute sollen Möglichkeit tun. Und wir machen als Stadt Lützeburg alles für die beste Programmation hier in der Stadt zu tun, ob da am großen Theater ist, an der Rotonden, überall. Ich wäre wirklich froh zu gucken, was machen wir für den Kulturpass. Als sie wirklich änderte Leute, sind nicht genug Platz da, und könnte doch bei Gitverein, für zu gucken, wen meldet sich da an? Was für Familien sind es? Also Gitverein oder also just nehmen wir eine Zucht von Familien, die in der Kultur stehen und die in der Frau sind, süß 1,50 € zu bezahlen. Also ich wäre wirklich froh, voilà, dass wir das anständig rausbringen, weil Kultur bringt Leute zusammen in einer Stadt wie eine Stadt Lützeburg mit 167 Nationalitäten, mit allen Klassensozialen, die da sind, soll Kultur für Gitverein da sein. Merci. Merci auch, Madame Brömmel. Ihr seid okay, tipptopp. Madame Milchen. Nee, Madame Bürgermeister. Merci, Madame. Cette convention entre la ville de Luxembourg et l'association Culture Hall, dans le cadre du Culture Pass, est une initiative juste, nécessaire et cohérente avec les valeurs de la ville de Luxembourg et aussi de nos valeurs en tant que parti vert, c'est-à-dire l'accès à la culture pour tous, la cohésion sociale et l'inclusion des publics les plus vulnérables. Grâce à ce dispositif, des personnes bénéficiaires de prestations sociales, des étudiants en situation de précarité, des réfugiés, des bénéficiaires de protection internationale ou encore des jeunes engagés dans des programmes volontaires peuvent accéder à nos institutions culturelles pour un tarif symbolique, voire gratuitement. C'est un signal fort que la culture doit rester un droit pour tous. Je souhaite néanmoins souligner 3 points d'attention. L'importance d'un suivi statistique et financier annuel, c'est-à-dire l'établissement d'un rapport annuel public comprenant le nombre de billets Culture Pass utilisés, les institutions concernées, une estimation de l'impact financier et surtout l'impact social du dispositif. Par exemple, en 2025, selon l'information du Fonds national de solidarité, 5 219 personnes étaient éligibles pour le Culture Pass. Parmi ces personnes, combien ont vraiment profité du Culture Pass? Car si le taux de participation est faible, pourquoi ne pas essayer de l'augmenter en cherchant les raisons? Cela pourrait-elle être dû à un manque de communication, à des barrières culturelles ou à un manque d'identification, ou à une auto-exclusion par crainte de fréquenter des milieux qui, a priori, ne font pas partie de leur cercle social. Dans le cas, le taux de participation atteint l'objectif, pourquoi ne pas augmenter le nombre de places? Cela renforcerait la transparence, l'évaluation politique et la légitimité budgétaire de cette convention. La nécessité de garantir des ressources suffisantes au service social, car il est essentiel de veiller à ce que le service dispose de ressources humaines suffisantes afin d'éviter toute surcharge administrative au ralentissement dans le traitement des dossiers. Et une vigilance continue en matière de protection de données. Nous suggérons que lors d'une prochaine révision de la Convention, nous renforcions encore des références explicites au RGPD avec des garanties supplémentaires sur l'échange et la Convention
conservation des données. Sur ces réserves constructives, nous donnons un avis pleinement favorable à l'adoption de cette convention. Merci. Merci, merci vielmals. Und l'autre, Madame Milchem. Merci, Madame Benjamin. Ich finde gut. Der Kulturpass als ein wichtiger sozial- und kulturelle Initiative. Das ist viel mehr wie ein Karte, ein Remis zu kreieren. Der Kulturpass steht für Gleichberechtigung und die Überzeugung, dass Kultur kein Luxus, mehr ein Grundrecht ist. Der Kulturpass möchte möglich, dass alle Menschen unabhängig von ihrer finanzieller Situation Zugang zu Museen, Theatern, Konzerten und kulturellen Manifestationen kriegen. Der Kulturpass ermöglicht nicht nur den Access zur Kultur, sondern auch die Partizipation an sozialer Inklusion. An einer Gesellschaft wie unserer, die viel Wert auf das Zusammenleben und Kohäsion legt, ist das essentiell. Wir müssten aber einen wichtigen Schritt weitergehen. Heute ist es ja so, dass der Kulturpass für Beneficiären die Kriterien erfüllen, ungefragt muss gehen. Und das stellt viele Menschen für eine reelle Hürde. Die Hürden, die Leute von der Aufwand den Kulturpass umzufragen oder zu nutzen, können ganz unterschiedlich sein. Verschiedene Menschen wissen nicht, dass es ihn überhaupt gibt, dass sie überhaupt berechtigt sind, ihn zu kreieren. Andere von den administrativen Auflauf zu kompliziert oder haben keine Unterstützung beim Ausfüllen von Dokumenten. Andere Leute zicken aus Scham oder Angst vor Stigmatisation. Für die reellen Accès à la Kultur müsste, könnte oder sollte das System umgedreht gehen. Wir geben es wirklich wichtig, dass alle Personen, die die Kriterien für den Kulturpass erfüllt, automatisch zugeschickt soll kriegen und da just damit aktiviert gehen, zum Beispiel über den QR-Code. Auf dem Manier verbessern wir nicht nur den Access zur Kultur, sondern wir heben auch die Informationsflucht ab, wir reduzieren die Stigmatisation und wir machen den Kulturpass zu dem, was denn eigentlich soll sein, eine selbstverständliche Invitation zur Kultur. Zusätzlich können dann auch noch extra Programme ausschaffen, die dann direkt mitgeschickt gehen, Spezialprogramme für Familien, Kinder oder Jugendliche. Und offenen auch für die Leute, die vielleicht noch nie an einem Theater oder Museum waren. Kultur lebt davon, dass sie entdeckt wird, aber ich kann eben nicht mehr etwas entdecken, weil doch zugänglich ist. Wenn wir wirklich wollen, dass Menschen nicht von der Kultur ausgeschlossen gehen, sogar am Gegenteil, dass so viel wie möglich Menschen Access zur Kultur haben, dann dürfen wir nicht fertig, mehr weit zu gehen an einen automatischen Kulturpass, wie ein kleiner administrativer Schritt mit einer großen menschlichen Wirkung. Vielmals merci. Merci. Ich meine, dass ihr das auf alle Fall von allen Seiten unterstützt. Ich meine, das ist ja auch evident, weil das ja nicht für neu. Das ist ja just eine neue Fassung, die wir haben. Wir machen das ja schon ganz lang. Und Fakten sind immer nämlich, das geht, aber es wird nicht genug gebraucht. Das sind ewig mit Zahlen, und das steht ja an der Konvention ganz klar, wir gehen all Jahres. Also, ich lese nicht mehr viel, wie es an der Konvention steht. La ville communique à Culture Hall les statistiques sur la fréquentation du public Culture Pass. Also, wir gehen all Jahres ran, wen dann davon, wie viele Leute davon profitieren tun. Und das eben effektiv traurig schuld, dass nicht viele Leute davon profitieren. Ich schwätze Lummer für allem, denn da gibt es ja zwei Sorten Leute, die können davon profitieren. Da den Kulturpass assoziativ nennen wir den, von dem Madame Camarda im Moment geschwärzt hat, dass wenn in einer Assoziation ist. Ich meine, von dem schwätzen wir nicht, weil das muss ja kein holen. Ne? Aber die kann, wenn eben das, das was uns für meine alle um Herz leid, dass die Leute, die sollen davon profitieren, dass die können. Und da sind Konditionen, aber auch, ich meine, muss ich aber auch Konditionen eben stellen, und die sind ziemlich weit gefächert. Also, das nicht, dass den nicht könnt das kriegen. Aber da stellt nicht froh sich, wie gehen die Leute, wie informieren. Das hat ja die Frage gestellt, ich weiß nicht mehr mit Madame Camarda, aber wie machen wir die Information? Das steht auch klar an der Konvention. Dann ich lese doch durch. La ville charge son office social de l'information du public cible et de l'accompagnement des personnes qui en font la demande. Das war eben so, weil ihr da die Leute sind, die effektiv Recht hierop hätten. Wir wissen, es geht nicht nur Recht, aber zu tun. Meistens die Leute, die eine Hemmung haben, für an verschiedene Kulturinstitutionen zu gehen,
Das ist ganz richtig, das ist evident, weil sie es nicht kennen, weil sie nicht wissen, weil sie fährten. Es geht am Anfang, da kann ich schwätzen, wie es bei uns am Theater geht, also am großen Theater und noch so. Da, wo der Kulturpass wirklich benutzt wird, das ist, wenn es mit Akkompagnateuren kommen, mit Leuten, die an dem Milieu arbeiten, an die Martine kommen, an den Namen für drüben noch gesucht tun, aber was geht es lo, aber was ich mache da meine ich einen Appell, ich meine, für die Christchte haben wir so viel Flotsachen für die Kinder. Nächste Sonntag Premiere von Hänsel und Gretel. Also ich kann einen Appell machen, wir machen schon ganz viel für die Leute, die mit Jugendlichen, mit Kindern arbeiten, für den Appell zu machen. An etwas heißt ihn nur zu holen, wie viel ich kann. Ich kann nicht garantieren, wir haben nie einen heimgeschickt. Noch wenn der steht, 10 Plätze am großen Theater, also wenn du eine Gruppe mit 12 oder 15 könnt, also glaubt mir, die fanden noch Plätze. Mit muss ich neben irgendwie ein 12 festhalten. Ich meine, wir leihen alle Guren, ob da nämlich der Linie, es gibt ganz viel angeboten, aber nach muss das Angebot irgendwie kommen, dann auf der richtigen Platz. Und da brauche ich eine Tolle von Leuten, die eben Kinder auch, also Kinder, Jugendliche, und noch andere dazu motivieren, für mitzugehen. Also wir werden nächstes Jahr nicht aufgrund von der neuen, wie gesagt, das ist eine neue Konvention, aber das Prinzip das besteht schon ganz lang, an die Leute von Culture All, weil das ist ja ein SPL. Und die machen selber auch schon ganz viel, die gehen noch ganz viel für Leute mehr. Wir sind aber noch nicht so weit, und ich hoffe, dass doch kein das wünscht. Wir können noch kein forcieren. Ne? Wir können keinem sagen, du musst. Es muss nach immer ein freier Wunsch sein. So, ich ging dann die Konvention noch zum Wort stellen, wen das dafür, wen das da ging, wen enthält sich, Unanimität. Merci, die verdient doch. So wie all die anderen natürlich auch. Da kommen wir auf den 7. Punkt, wie die Travaux. Die hatte ich schon, die kann ja als allererst. Ja, ich hatte das kann ja direkt ganz am Anfang gemacht. Ja. Voilà. So, dann kommen wir zum 7. Punkt, wie die Travaux. Da geht es, wie man etwas, was wir ja schon für einen Monat hatten, wo wir Erbechte machen, für einer Erbechten viel zu bereden, noch für weiterzukommen. Wen wollt dort so vorgreifen? Ja, Madame Gasch, dann Herr Radu, Madame Müller, Herr Radu. Vielmals merci für das Wort. Effektiv geht es hier um den Teil von einem, oder den Aufwand von einem Projekt, die Realisation von den Terrain oder vom Terrain neben der Merler Kirche für den zukünftigen Centre de Recyclage au Service d'Hygiène, also wir nennen das Centre de Ressources, voilà, Service d'Hygiène. Das auch hier als Durchsage an der Argumentation, wie man die Realisation vorstellen, dass wir für Zeit zu gewinnen, an der Prozedur an der Exekution, wir können mich schnell auszufeiern. Und ich meine, wenn die Note lauscht, dann wird ein Avantage von effektiv, dass man eine Reunion hatte, just über die Verbalisation, wird für ein unmöglich viel Details erbesten, von notwendig sind, ehe überhaupt kann aufhängen, auf dem Terrain etwas zu machen. Da versteht ihn natürlich auch, dass es Sinn macht, wenn er aufhängt, weil den nächsten aufhängt, weil den nächsten Terrain brett wird. Und dafür meine ich, als eine Approche, die wir uns vielleicht noch auf anderen Plätzen also weiter ersetzen oder die Approche reservieren für so Situationen, weil das Mensch effektiv hilft, für besser weiterzukommen. Ich wohne als Alter eins an der Kommission, dass man zuzustimmen, ich bin als Alter eins, dass man den neuen Service der Ressource brauchen. Erstens, weil den allen an alle Nähte platzt, nach die weiter ausgebaut gehen, und natürlich auch gleichzeitig, weil den allen wenn ja Platz ist, die man für andere Projekte, von denen man auch schon viel geschwert zu benutzen, dafür
Und das nämlich natürlich auch ein Argumentär gewirrscht für einen Monat für die Viabilisation vom Terrain zu haben. Und das ist eben auch die Argumentation. Wir sind immer froh, dass wir heute die Schritte machen können. Und wir hatten natürlich für die Vorwärts von der Kommission, von den Leuten, und natürlich auch Motivation für die Zeiten zu machen, für die Vorwärts zu stoppen, konnten wir auch an der Präsentation, konnten wir auch von den Services schon ein bisschen Dümmeres von dem neuen Centre de Ressources präsentiert. Nicht das Budget, weil den natürlich noch nicht ganz durchstehen, da sind ein paar Sachen, die müssen affiniert gehen. Wir hoffen, dass der auch irgendwann in den nächsten 6 Monaten wird können an die Kommission kommen. Wir konnten nicht alles flott präsentiert. Wir sind auch froh darüber gewesen. Wir hatten noch effektiv Pläne am Detail auf der Plattform, wir haben darüber gesprochen, für das zu gucken. Aber natürlich auch mit dem Kaviar, dass das provisorisch Pläne sind, dass sie nicht sollen hier gehen für eine Detaildiskussion, aber just für ein bisschen zu wissen, wo gehen wir da, wo geht es ungefähr hin. Und du, wenn es manchmal sind wir ganz froh, für heute dort zu sehen. Ich profitiere aber davon, weil wir hatten die Frau auch an der Kommission, an Frau der Kommission, wo ob wir einen Aktie kriegen vom zukünftigen Boulevard de Merle, ob den heute sieht, dass du so, das nicht viel gesehen, aber néanmoins bleibt natürlich froh vom zukünftigen Boulevard de Merle, aber, weil das aber wird, wenn es die geben, den Aktie auf diese sieht, den aber wird eine große Frequentation und forcément manchmal so groß wie den Auto, dann absehbar von nach mehr groß. An einer Straße, die aber nicht so breit ist wie der Straße, hat den Schluss vom Val Saint-Croix an der Nähe der Tour de Pin. Dafür ist der Boulevard de Merle ganz wichtig. Und ich darf effektiv den Schafferrot und den Schafferrot invitieren, nach ein ganz detailliert beim Minister nachzufragen, wo sie drin sind, an alles zu machen, für die Pläne, die manchmal ein bisschen angeschlafen sind, werkrecht zu machen. Weil das ist wirklich wichtig für den ganzen Westteil von der Stadt, aber auch für den heutigen Projekt. Vielmals merci. Merci auch. Madame Gasch. Ja, merci für das Wort. Wir waren schon lange auf dem Centre de Ressources, und wir sind auch gefreut, hier über den Devis von 12 Millionen für die Viabilisation vom Site für den neuen Service Hygiene und für das Centre de Ressources 285 Val Saint-Croix aufzustimmen. Wir konnten das schon angeklungen an der Kommission, auch eine Erklärung zum Projekt selber, für die ich will merci sagen, auch für die Antwort auf meine Fragen, darin auch noch im zukünftigen Second-Hand-Bereich, wo wir garantiert konnten, dass den hier von Anfang an mitgedurcht wird. Wir sind, wie gesagt, gefreut, für just das Projekt von der Viabilisation vom Terrain aufzustimmen. Und ich muss sagen, ich fand die Approche, für eine Viabilisation aufstimmen zu lassen, ohne ein fertiges Projekt wirklich zu haben, so wie wir doch schon beim Sportkomplex zu haben hatten, nicht gut. Ich hatte an der Kommission gefragt, was die Kosten vom fertigen Projekt werden sind, und den Herr Radu hat mir wohl eine Antwort gegeben, die ich aber auch nicht am Rapport rumfand. Dafür wäre ich froh, wenn danach mal auf die Frage zu den Gesamtkosten antworten. Außerdem fand ich, das müsste an der Präsentation dabei stehen und nicht recht auf Nachfrage müsste gesagt gehen. Ich höre wohl das Argument, dass so Zeit gespart wird, hier das umzusetzen. Mit dem mussten wir auch verstehen. Wir sind auch gefreut, für einen Vorschuss von 12 Millionen zu gehen, für ein Projekt, zu dem wir noch nicht viele Details und zumindest keine 12 von den finalen Kosten haben. Das ist meiner Meinung nach ein Saucissonage und möchte schwer für Lo Heimat zu stimmen, obwohl wir dieses Projekt, wie gesagt, schon ganz lang werden und noch ganz für das Projekt selber sind. Eine andere Sache, die ich zu diesem Punkt noch abwerfen wollte, ist, dass wir uns freuen, wo das Projekt von einem zweiten, kleinen Ressourcencenter auf der anderen Seite von der Stadt drin ist, weil es ja natürlich interessant ist, wenn die Leute von der anderen Seite von der Stadt hier ein Centre de Ressources hätten, wo sie hingehen könnten. Hast du etwas geplant, Kinder hier kurz ein bisschen mehr dazu sagen? Merci. Merci, Madame Müller. Merci, Madame Bürgermeister, für das Wort. Das Recyclingcenter auf der Arler Straße geht auf das Jahr 1987 zurück, wenn ich mich richtig informiert habe, an Stand haut. 1987. Oh. Nee. Okay, aber dann hast die Information. Bon. Ich hatte ausgerechnet, hat 30 Jahre.
loyal Service angeklappt aus allen Noten. Ich bin froh, dass der Lono so lange Jahren, wo von diesem Projekt auf dieser Platz zu Merel geschwärzt wird, endlich kann angefangen gehen. Das bedeutet auch en parallel, dass das Wohnprojekt vom Staat Josie Bartel, Projekt, das wir so dringend brauchen, auch an Angriff geholt wird. Das neue Recycling Center, Ressourcencenter, hat am Ganzen, wenn ich Plan richtig gelesen habe, 52 Hektar d'envergure, davon 4 Hektar für das Service d'Hygiene und 3 Hektar für das Centre de Ressources. Bei einer Stadt, die noch immer so konstant wiest, so wie auch hier Randgemengen, also so ein Projekt nicht vermuten will. Ein Schlüsselpunkt leidet 3 Hektar große Centre de Ressources, und hier ist es wichtig, dass nach mehr wie biselo der Schwerpunkt auf die Second-Hand gesagt wird. Also ein größeren Emplacement vorgesehen für den Échange von Sachen, die nach können gebraucht gehen. Am Ableck sind da 2 Etageren, die ganz gut besichtigt sind. Neben dem Second-Hand an dem Recycling à proprement parler, gesehen ich aber auch die Notwendigkeit für eine gewisse Unfallvermeidungsformation der Klienten vom Ressourcencenter anzubieten. Weil auch wenn der Recyclage von Ressourcen schont, als die Vermeidung von vermeidbarem Unfall nach die besten Ressourcenschonung. Das Photovoltaikanlage auf Dächer kommen als klar, aber nicht gerade auf so einem Platz, wo es um Ressourcen geht, sind. Ob der Plan gesagt also die ich geguckt habe, dass der Zugang über den Wald Saint-Croix lebt. Das schenkt mir logisch, an aber stellen sich mir frohen. Wie es wird gehen, wenn der Verkehr wird zuholen, durch die neue Wohnkartien zu Straßen und noch zur Stadt hin, plus der Pol d'échange an der Industriezone neben dem Hain, als ja schon eine Stromanschlussanlage für der GTR-Bussen operationell. Gibt es auf diesem Gebiet einen Strassenplan, der weist, wie der Verkehr in Zukunft dirigiert wird? Weil es kommen ja auch nach 2 Trainings-Footballsterrain an der Stadt Prince Jean, also genau an den neuen Centre de Ressources. Was den Preis von den 4 Arbeiten anbelangt, ich kann just so fanden, das sportlich, und es fehlt mir auch, wie die Kollegin Madame Gasch für Druck gesagt hat, eben, dass wir mehr detailliert gehört hätten. Und ich kann mir schon vorstellen, dass wir wahrscheinlich nicht der Land kommen werden, für den Budget not zu bessern. Wir als Stadt der LSAP drohen die Projekt matt, ich bin aber nach Englisch froh. Aktuellen Recyclingcenter, wenn ich das dann noch mit Informationen richtig sind, als Gemengstraße immer dran. Wie gesagt, das dann beim neuen Ressourcencenter aus, beteiligen Sie sich und die Kästen. So nicht merci. Merci auch. Wen? Herr Goldschmidt. Merci, Madame Bürgermeister. Merci auch den Intervenants hier zu diesem Projekt und schon denen, die das noch wollen mittragen. Vielmals merci für den Vorschuss, für das Vertrauen, wo wir das schon kriegen, für das dort zu machen. Ich will dem Herrn Claude Radu, auch Präsident an der Kommission, die das gelegt hat, merci so, und hat das schon ganz ausfeierlich hier vorgedroht. Und trotzdem will ich noch auf die eine oder die andere Frage oder Remarque zurückkommen. Sag ich mal, bin ich ganz überrascht über die kritische Frage von der Madame Gasch, wenn ihr wisst, dass den Centre de Ressources, wie wir lo nennen, ein Projekt ist, den schon bei der Viergängerin Ugang ist, bei der Madame Loschetter. An sich sollten wir extrem froh sein, wenn wir können 9 Monate Spuren an das Vertrauen, was man auch dem aus Madame Loschetter gehen und so, dass du aus der Situation soll hinkommen. Es gibt nämlich den du sieht für das, wo von der Surface von über 4 Hektar, ich meine 4,5 Hektar, wo wir da haben, wo wir
wahrscheinlich das moderns vom modernste kree werdet net neu am Land gëtt mir nach weit iwwer Grenzen raus. Für wat will man der tote lo firhole, weil déi Erbechte sinn an sech schon brett, a wann man déi lo können machen, wo d Büroen extrem lang dro geschafft hun, Echensmol si man dann wat kachen no geht op dem Dodeel schon viel Mino wahrscheinlich hun der Realität, wie man lo nach enkeier pu Joer werden eier man dummer der Last kommen an der Zeit, wo man der tote lo ëmsetzen, werd man auch den zweiten Deel vum den Herbprojekt an sech schon gutsteck weiterkommen respektiv schon he durch den Gemengerot. Die Krutio effektiv auch an der Kommission schon die Gräser ëmmeres gewiesen. Du wette nach die oder die Äner recht klein Änderung kommen mehr am größten ganze werdet der Toten gin, werden Centre de Ressource gin, wo Wellen de Ressource genannt net nimmer Recyclage, wo de Reuse auch ganz wichtig ist. Und du vergöttet dann den Second Hand, und das geht nicht nur einfach Second Hand, wo die Leute einfach das, was sie mengen, wo sie nicht wollen trieren, für Wäsche gar nicht, wo du hinstellen, aber wo das aber ganz professionell gemacht wird, schmengen, das geht auch etwas, werdet an der Großregion wahrscheinlich an der Form noch nicht geht. Das auch von Point Hervenant über den Achse geschwärzt gehen. Den Achse wird du nur, wenn den Boulevard de Merle da ist, von zwei Seiten kommen. Und er wird sowohl von Straßener Seite kommen, für die Straßener, die effektiv an einer Konvention auch dürfen den Recycling oder die Ressource an der Stadt benutzen, das seit Jahren so. Und wird auch vom Bel Air aus accessibel gehen. Aber es gibt noch ein Sens unique vom Bel Air aus, für das kein Durchgangsverkehr oder ein Bypass gemacht wird, für dann durch den Quartier zu fahren. Dafür können den dann vom Boulevard de Merle, wo die staatlichen Instanzen auch darauf schaffen, die man als Stadtchef oder ein bisschen daran erinnert, und das ist wichtig, als alle guten Emprise fonciären zu kreieren, für dass wir da endlich kommen. An den Achse soll, wie gesagt, von beiden Seiten möglich gehen, aber just bis bei den Centre de Ressources, und da muss ich immer auf Straßen zurück, für eben den Durchgangsverkehr zu vermeiden. Und also auch gefragt, die bedeligen sich dann die Straßen, die Straßen bedeligen sich Centre de, also allen Centre de Recyclage, nicht Hygiene als solches, de Centre de Ressources, also so ein Teil von dem Ganzen. Also da, wo die Leute hier, wie man das am Gebrauch kennen, Centre de Recyclage kommen, da bedeligen sich die Straßen selbstverständlich. Das vormenglisch die Hauptproen, wo kommen sie schmengen. Und dann hast du noch effektiv eine Letztfrage gewesen, wo wir schon geschwärzt haben. Ja, wir als Stadt Lützeburg sind auf der Sicht für, oder wir vergeben einen zweiten Centre de Ressources Mans, Recycling Center, den als 4 gesehen Richtung Hamm. Eventuell sind da schon Terrain da, aber das ist aber noch kein Projekt da drüber, das mehr beim ja, das zu haben kann ich so an sobald du Projekt gibt, kommen wir natürlich an den Gemengerot, weil es für uns auch am Chefrat ganz wichtig ist, dass wir einen zweiten Point d'apport brauchen. Ich will aber auch so, dass es nationale Gesetz gibt, wo auch 4 gesagt, dass was Recycling angeht, dass dort Leute aus dem ganzen Land überall hingehen, wo auch natürlich nach Diskussionen werden kommen, wie weit an der Stadt Lützeburg den Centre de Ressources muss abgemacht werden für das ganze Land. Ich meine, da sind auch Pilotprojekte, die Leute werden aufhängen und die gehen dann evaluieren. Dann da gucken wir, wie weit wie das realisabel ist oder nicht. So, ich merci für die Nullöschen an, auch Zustimmung zu diesem Projekt. Merci vielmals. Also just eine kleine Präzision dazu haben. Das ist die andere Seite vom Krematoire. So, ich stelle also das Projekt heute zum Wort. Wen ist dafür? Wen ist dagegen? Wen enthält sich? Unanimität. Pardon, also geht durch. Pardon. Wir kommen bei dem nächsten Punkt vom Ordre du Jour, den Urbanismus. Hier geht es um eine Modifikation vom PAG und Parc de Sassange. Sind dazu Wortmeldungen? Herr Radou, Madame Gersch, Herr Radou. Ja, ich meine, just für die Frau wollte ich dazu sagen, wir machen effektiv kleine Modifikationen
am PAG. Bisschen Farbe von der Zone PHP Nouveau Quartier, der ein bisschen adaptiert, den Anschluss abgedeelt, die eine Modifikation gemacht von der Reduzation du Sol, sowohl für die Partie HAP 2, also für die Partie HAP C, wie aber auch für die Partie Mix U. Und da hat eine Adaptation gemacht von der Servitude, Urbanisation et Monde Naturel, das ist in der Mitte ein cooler Wert. Das nicht Maquillage, mit sind aber notwendig Sachen für Lo und PHP, den am Gang als ausgeschafft zu gehen können, fertig auszuschaffen und dann auf den Instanzenweg zu gehen. An dem Hunde noch dort sind noch nicht sehr und PHP, das immer, weil Prozedur, das fehlt, dass man da am Schluss gemacht haben. Die Kommission hat das gesehen und fand das von den Immens so wie ausgeschafft, die also proposiert wird, ein ganz flottes Projekt. Und dafür sind die Adaptationen eigentlich wirklich am Sinn von dem Projekt, den eine Diversität möchte, ein flott Zusammenstellen von Hagen am Mannerhagen, Gebäude und so weiter. Dafür meinen wir, dass die heutigen Adaptationen wirklich sinnvoll sind und wir auch begrüßen sie. Ich profitiere davon, darauf hinzuweisen, dass effektiv das, was hier hängt, aber partikulier mal klein ist. Ob man nicht vielleicht als Zukunft, aber vielleicht ein bisschen mehr ein groß. Da kann nicht leiden, aber da kann ihm doch besser die Sinn, um was es geht. Und auch vielleicht zu dem Projekt für Drohnen, auch da hat man keinen Plan hängt, da worauf etwas von 12 Millionen für einen großen Terrain, das hat doch da Sinn gemacht, einen Plan zu haben von den Arbeiten, von der Viabilisation. Ich weiß, dass das geht, und wir haben einen Plan, aber für, voilà, ich gebe da nicht Blut von dem Publikum oder jedenfalls gucken, dass ihr seid noch manst, was das war mal eine gute Praxis und stifte ja auch von wir sollen die beibehalten. Merci. Merci auch. Madame Gage, mir ist ganz recht. Merci. Ja, Zeising wird sich verändern. Das ist schon viel zu den Modifikationen, die gesagt wird, ich nicht will wiederholen. An der Kommission haben wir auch Bilder vom Konzept urbain gesehen, also wie das Platzkind in Zukunft ausgesehen. Man deelt relativ hohe Appartementshäuser, wo aber viel geringster Tischen das, was ich ganz flott fanden, was ganz flott ausgesehen hat, ganz flott geplant ging. Ich will hier am Anfang just profitieren, für noch einmal zu unterstreichen, dass es für das Projekt selber, den wir ja dann zu einem späteren Zeitpunkt gesehen und präsentiert kriegen, wichtig ist, dass direkt von Anfang an Spielplätze, Plätze für sich zu begehen, Plätze, wo die Leute sich können erholen und so weiter, mitgedurcht gehen. Ich denke, dass hier etwas ganz Flottes kann entstehen, also ich bin schon ganz gespannt, über das Projekt, die weiter hinkommen. Merci. Vielmals, merci. Also, ich meine, ich brauche nichts mehr zu sagen. Wir freuen uns noch Schluss auf den PHP, den dann noch soll kommen. So, du stellen also die Projekte zum Wort, wen hast du dafür? Wen hast du dagegen? Wen enthält sich? Ich denke, hier ist aber Unanimität. Voilà. So, nächster Punkt. Nee, dann nach Lotissement de Terrain. Sind dazu Wortmeldungen? Nee. Kann ich zum Wort stellen? Wen hast du dafür? Wen hast du dagegen? Enthält sich. Da kommen wir zum Punkt 9 von unserem Ordre du jour. Oktroi de Subsides. Sind dazu Wortmeldungen? Herr Back, ja. Merci, Madame Böhmischtig. Ja, wir hatten all gut die Subsidien, die vom Sekretariat proposiert gehen, sind auch gut gehegt an der Kommission. Wir werden ja all gut noch matstimmen. Es sind aber ein paar Fragen abgekommen von ein paar Leuten zu einem Subsid, den schon vom Schöpferrat dezidiert wir an zwar das Subsid für die Casa SBL, für ein Standum-Mädchen. Da hat die Kommission sich vorgestellt, wieso dat der Schaffer de Subsid und eng SBL gibt für Standum-Mädchen und noch ob auch andere Vereine können eine Standum-Mädchen kriegen und noch dann ein Subsid von der Stadt Lützebusch. Merci. Merci. Ich meine, Sie haben den gelohnt. Ich will nun, dass vielleicht zu viel drinnen, ich muss ehrlich sagen, ich kann den Dossier nicht so am Detail, aber wenn es steht, Remboursement des frais de location, vielleicht hatten sie für drinnen, die mir rumgehen oder gesagt, wir verlohnen, ich lohne die bei uns, weil wir gerne hätten, dass man an der Form ist, wie es soll sein, und dass sie dafür ein Remboursement kriegen. Also so, voilà. Das heißt, wir haben hinten oberdrohen, sie müssten das da lohnen. Und wir haben dann just noch das Remboursement gehen. Für das, wie ihr vielleicht sieht,
das ist ja nicht für nichts, dass man überall die ganz, ganz positiv Beurteilungen kriegen über das Christmärt. Da sind wir ja auch am Gang von den Jahren. All die Schalleen, die lesen die nicht mehr, den Einzelnen nehmen alles da zu machen, so wie es will. Aber das eine muss ein bisschen bei der anderen passen. Und ich will nun, dass das auch dementsprechend das vor. Wenn dann der Kommission gut gehecht gehen ist, dann sind wir auch damit d'accord. Wir sind dafür so froh, dass wir die Kommission haben, muss ich ehrlich sagen. Weil wir gehen nicht alle Guren da im Detail gucken. Ich will nur noch 2 Wortmeldungen, Herr Boissante und Madame Camarda. Ja. Herr Boissante. Merci vielmals, Madame Camarda. Merci für die Madame Bourgemeester. Wir sind mit natürlich die verschiedenen Entscheidungen von der Kommission da verstanden. Wir haben aber eine kleine Frage, weil das eine Demande, die nicht zurückgehalten ging, das war nämlich die Demande für ein Subsid oder eine Partizipation für die Fête fin d'année vom LGL. An den Ursache, die natürlich ganz berechtigt ist, ist das de fait, ist das keine Assoziation. Aber das war so eine Idee bei uns, an eine Frage, die wir vom Roll im Gemeinderat kollektiv euch stellen, wird das keine Flott-Initiative, und die Gemeinde gibt eine Form von Subsid für alle Fête de fin d'année von aller Lyceen am Territoire von der Gemeinde eine kleine Partizipation machen für die Jugend ein bisschen zu helfen, den letzten Tag, die letzte Feier ein bisschen mehr schön zu machen. Voilà. Also, die Ideen, die sind immer gut. Ja. Ich noch ziemlich viel, was der Commerce in Lützeburg, die braucht viele Ideen. Wir müssen es dann natürlich an den Kader machen, weil wir versuchen ja immer irgendwie gerecht zu sein par rapport zu vielen Männern. Und die noch viel groß, also ich meine besonders an dieser Zeit, ich meine, kann ich keinen Kalender mehr abmachen, aber auf allem, wo nicht 5 Christfeiern dran sind. Ne? Und immer von wichtigen und interessanten Institutionen, ob das CRGL ist, ob das... Fête fin d'année, das war für den Aufschluss von Diplomen von den Lyceen. Das war da in dem Sinn für die Partizipation. Herr bringt das dort nächstes Mal an die Kommission. Mit Plaisir, ja. Kommissionen da. So, Madame Camarda. Vielmals merci für die Wort. Also ich wollte uns darauf hinweisen, mit dieser Kommission des Subsids, das sind auch ganz viele Flott-Subsiden, die wir an der Kulturkommission hatten. Und es ist richtig stolz und aufrecht, ob ein Staat, die so viele Flottprojekte unterstützt, wo es auch immer im Künstler gesagt ist, ob da ein Catch Music Festival ist, den sich immer weiterbildet und immer da ist, ob dem Lofi Sing Plus, die auch zum Fallen brücht geht, und dass wir so Momente können genießen und auch so Platz noch viel bringen und weisen, was für Künstler in dieser Stadt wohnen. Aber den Trams-Musikers, die als bei den flottsten Paraden und flottsten Momenten immer akkompanieren, immer Treiers. Also ich fand das schon ganz wichtig. Dann haben wir einen Salon du Livre Africain. Und ich fand das auch wichtig in einer Stadt wie Stadt Lützeburg, dass wir wirklich alle Kulturen unterstützen und Leute sind engagiert, als zu weisen, was sie können. Und sie bringen als Bücher hin an mir, Leute, die wollen Kultur nur bringen. Und es sind ganz stolz, dass wir eine Koordination kulturell haben, die so eine super Arbeit macht und die sich immer ersetzt für all die Leute immer zeitweise, dass die Stadt Lützeburg immer da ist für sie. Es sind auch ganz hilfreich zu sagen, dass wir können die nächste Pride bei uns an der Stadt tun, Luxemburg Pride. Ja, ich wollte kurz einen Punkt machen, dabei, dass es erstaunlich ist als Kulturpräsidentin, dass wir als Stadt Lützeburg so ein schönes Montant dabei setzen. Und da sage ich auch Bravo zu unserer Stadt Lützeburg, dass man die Ouverture und der LGBTQIA+ Ouverture und da ein Platz für jeden Verein ist. Und wir kommen alle zusammen. Und voilà, da kann ich nicht genug so an diesen Zeiten, die laufen, als eigentlich all Kompliment zu so einer Integration und Offenheit soll einfach da sein. Dafür so ein Schnecke, merci. Merci auch. An Herr Weidig. Ja, merci. Erstens wollte ich schon aktuell sehr von der Subsid der Dünschrift Freudes overskritte und ich fand das relativ spät, so sei noch Kinder muss auch bei mir im Komitee diskutieren. Ich meine, es wäre besser gewesen für die Demokratie, wenn das echt da kommen wäre. Wir werden den Punkt 7 von der Pride Parade, das wird man nicht matt stimmen. Ich merke, ich habe ein bisschen die mauvais goût, weil ich das ja ganz lange organisiert, für denen das quasi was wegzuholen. Das fand ich schon ein bisschen die mauvais goût. Und ich meine noch zuerst ein paar Leute nicht froh drüber.
Der zweite, das sind nicht viel Suen 125.000 €, an die gehen halt nicht einke geholfen für halt, eine politische Organisation. Das ist ganz klar, Jitfrieden an Europa weiß, dass dort eine politische Manifestation ist, das ist nicht neutral, das ist keine Trumps-Musik. Das ist auch keine Kultur, wo Leute sangen oder irgendwie tanzen. Das ist ganz klar eine politische Manifestation aus dem linken Milieu. Das ist ja okay. Ich kann so, was ich will. Aber das Steuerzahler mit 125.000 € das finanzieren mussten, das fand mir nicht an der Reihe. Und ich meine noch nicht, dass es irgendeinem hilft, weil viele Leute sind auch zu erst waren viele Leute genervt über die über halt den Verbrauch von öffentlichen Geldern. Und ich meine nicht, dass es irgendeiner Sache an irgendwelche Leute hilft. Und ich fand auch interessant, für eine paar was wie Nassant geschwärzt, dass es dann halt Leute. Ehrlich gesagt, im Moment. Die Subsidies, das können du Mordre du Jour, dafür entschuldigt. Das steht dabei. Nein, das steht nicht da. Nein, den ist nicht da. Ja, was schwätzt hat Madame Camarga darüber? Für rausschauen, so. Ja, da muss das Sie in der Brechen. Da muss Madame Camarga sich. Das wird nicht so lange gedauert wie bei... Eine Minute. Ihr könnt dort sicher dafür, Herr Weidig, wir halten just für die nächste Karriere. Ja, nun schon mal Zeit, das ist nicht drauf, entschuldigt. Guckt, ob Mord du Jour, das ist nicht da drauf. Voilà. So, der macht jetzt aber dran am Orde. Nein, das ist ein Mord du Jour von der Kommission, von einer Kommission, aber guckt, wann ich geliebt, ob Mord du Jour, vom Ordre du Jour, da ist es nicht drauf. So. Just die Gier. Dann ist es an der Reihe. Merci. Und auf jeden Fall am Moment. Dann ist es für Haut an der Reihe. Ja, ich weiß mir heute nicht drüber. Dann ist es für Haut an der Reihe. Ja, da wünsche ich noch alle schönen Abend zurück. So, für Haut ist es an der Reihe. Schon der Madame, ich hatte den Antwort von dem Herrn Boissante, von dem Chalet. So, all die anderen kann ich stellen, noch den stellen ich zum Wort, wen hast du dafür? Wen hast du gegend? Wen enthält sich? Merci, für Haut ist es an der Reihe. Wir kommen darauf zurück. So, dann zingt man da, geht dem Schafferrot, weil das Krute mir vom Material gesagt, dass man das müssen so machen, der Gemengerot muss dem Schafferrot Allios Mandat gehen für die Autoren, die nicht mehr braucht, für die zu verstehen. Geht uns Mandat dafür. Wen hast du mit d'accord? Merci. Also in der Gegend, nee, enthält sich. Dann Affaire judiciaire, da ist wie schenkt eng, die als Entretemps bezahlt. Darne, für all die anderen sind d'accord, dass wir so sicher gehen. Ja, okay, merci. Dann Punkt 10, sind auch da mit d'accord, Kreation de Posten. Wen hast du mit d'accord? Merci. Da sage ich vielmals merci für Haut, ob eine extrem verständliche Zeit. Ich sage vielmals merci und ich gehe nicht. Hude, hey, da war. Die, die freilich wollen schwätzen, wann ich geliebt, schreibt dir an. Ausgemerkt. Perfekt. Wie lang? Wir hatten immer, als wir hatten, sind dort 10, die sich angeschrieben haben, wir hatten, ohne dass man ein grosses Reglement machen, hatten wir immer als jedem sich im Prinzip daran gehalten, außer immer nicht. Wir schmengen den Herr Werner, den möchte da nicht. Nee, Madame Bougemische, das war mir froh. Pardon. Wir haben also immer gehalten, dass eine Viertelstunde, vermutlich nicht mehr wie eine Viertelstunde, 20 Minuten. Das war just ein froh par rapport zu Fraktionen, weil pro Fraktion, du sind da von geholt Mail, die sich angeschrieben haben, verschiedene Fraktionen, dass wir probieren, das pro Fraktion plus ou moins kohärent zu haben. Das war mir an dem Sinn gedurcht. Wieso haben wir es fertig gebracht, an diesem Gemengerot, dass die sich
en gros und dat gehalt huet, fir dat het am ganzen verständig war. An dat en gros war zwischen enger 4 Stunden an 20 Minuten. Wann de Message rüber könnt, dann sind nicht ganz froh. Mit waren doch immer die weit oder drüber waren an andere die weit drinnner waren. Ich denke, es wird so 3 und 2, ja. Wir können, Wanner, Herr Benoit, ich verspreche nicht, nee, entschuldigt, ich will nach vor. Ich verspreche nicht, wenn wir den Reglement richtig überschaffen, da soll ja von nationaler Seite Sachen kommen, da kommen wir darauf zurück. Da kommen wir darauf zurück, ob wir wollen, hier am Gemengerot, auch so strikt regeln, wie wir zum Beispiel an der Chambre haben. Das tun wir im Moment nicht, hätte man noch nie. Aber wie gesagt, bis los sind wir noch immer gut gefühlt. Aber wenn ihr das wollt, dann können wir das. Okay, für Haut, das offiziell als für Haut River. Ganz